naht euch wieder, schwankende Gestalten, die früh sich einst dem trüben Blick gezeigt. Versuch ich wohl, euch diesmal festzuhalten, fühl ich mein Herz noch jenem Wahn geneigt. Ihr drängt euch zu, nun gut, so mögt ihr walten, wie ihr aus Dunst und Nebel zu mir steigt. Mein Busen fühlt sich jugendlich erschüttert vom Zauberhauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mit euch die Bilder froher Tage, und manche liebe Schatten steigen auf. Gleich einer alten, halb verklungenen Sage kommt erste Lieb und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu, es wiederholt die Klage des Lebens labyrinthisch irren Lauf und nennt die Guten, die um schöne Stunden vom Glück getäuscht vor mir hinweggeschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, die Seelen, denen ich die ersten sang. Zerstoben ist das freundliche Gedränge, verklungen, ach, der erste Widerklang. Mein Lied ertönt der unbekannten Menge, ihr Beifall selbst macht meinem Herzen bang. Und was sich sonst an meinem Lied erfreuet, wenn es noch lebt, irrt in der Welt zerstreuet. Und mich erfasst ein längst entwöhntes Sehnen nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schwebet nun in unbestimmten Tönen mein lispelnd Lied, der Äols Harfe gleich. Ein Schauer fasst mich, Träne folgt den Tränen, das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich. Was ich besitze, seh ich wie im Weiten, und was verschwand, wird mir zu Wirklichkeiten. Ihr beiden, die ihr mir so oft in Not und Trübsal beigestanden, sagt, was ihr wohl in deutschen Landen von unserer Unternehmung hofft. Ich wünschte sehr, der Menge zu behagen, besonders weil sie lebt und leben lässt. Die Pfosten sind die Bretter aufgeschlagen, ein jedermann erwartet sich ein Fest. Sie sitzen schon mit hohen Augenbrauen gelassen da und möchten gern erstaunen. Ich weiß, wie man den Geist des Volks versöhnt, doch so verlegen bin ich nie gewesen. Zwar sind sie an das Beste nicht gewöhnt, allein sie haben schrecklich viel gelesen. Wie machen wir es, dass alles frisch und neu und mit Bedeutung auch gefällig sei? Denn freilich mag ich gern die Menge sehen, wenn sich der Strom nach unserer Bude drängt und mit gewaltig wiederholten Wehen sich durch die enge Gnadenpforte zwängt. Bei hellem Tage schon vor Vieren, mit Stößen sich bis an die Kasse ficht und wie in Hungersnot um Brot an Bäckertüren um ein Billett sich fast die Hälse bricht. Dies Wunder wirkt auf so verschiedene Leute. Der Dichter nur, mein Freund, oh, tu es heute! Oh, sprich mir nicht von jener bunten Menge, bei deren Anblick uns der Geist entflieht. Verhülle mir das Wogen der Gedränge, das wider Willen uns zum Strudel zieht. Nein,
Führe mich zur stillen Himmelsenge, wo nur dem Dichter reine Freude blüht, wo Liebe und Freundschaft unseres Herzens Segen mit Götterhand erschaffen und erpflegen. Ach, was in tiefer Brust uns da entsprungen, was sich die Lippe schüchtern vorgelallt, missraten, jetzt vielleicht gelungen, verschlingt des wilden Augenblicks Gewalt. Oft, wenn es erst durch Jahre durchgedrungen, erscheint es in vollendeter Gestalt. Was glänzt, ist für den Augenblick geboren, das Echte bleibt der Nachwelt unverloren. Wenn ich nur nichts von Nachwelt hören sollte, gesetzt, dass ich von Nachwelt reden wollte, wer machte denn der Mitwelt Spaß? Den will sie doch und soll ihn haben, die Gegenwart von einem braven Knaben ist, dächt ich ihm auch schon was. Wer sich behaglich mitzuteilen weiß, den wird des Volkes Laune nicht erbittern. Er wünscht sich einen großen Kreis, um ihn gewisser zu erschüttern. Drum seid nur brav und zeigt euch musterhaft, lasst Fantasie mit allen ihren Chören Vernunft, Verstand, Empfindung, Leidenschaft, doch merkt euch wohl, nicht ohne Narrheit hören. Besonders aber lasst genug geschehen. Man kommt zu schauen, man will am liebsten sehen, wird vieles vor den Augen abgesponnen, sodass die Menge staunend gaffen kann, dann habt ihr in der Breite gleich gewonnen. Ihr seid ein vielgeliebter Mann. Die Masse könnt ihr nur durch Masse zwingen. Ein jeder sucht sich endlich selbst was aus. Wer vieles bringt, wird manchem etwas bringen und jeder geht zufrieden aus dem Haus. Gebt ihr ein Stück, so gebt es gleich in Stücken. Solch ein Ragout, es muss euch glücken. Leicht ist es vorgelegt, so leicht als ausgedacht. Was hilft's, wenn ihr ein Ganzes dargebracht, das Publikum wird es euch doch zerpflücken. Fühlt ihr denn nicht, wie schlecht ein solches Handwerk sei, wie wenig das dem echten Künstler zieme? Der sauberen Herren Pfuscherei ist, merke ich schon, bei euch Maxime. Ein solcher Vorwurf lässt mich ungekränkt. Ein Mann, der recht zu wirken denkt, muss auf das beste Werkzeug halten. Bedenkt, ihr habt da weiches Holz zu spalten. Und seht nur hin, für wen ihr schreibt. Wenn diese Langeweile treibt, kommt jener satt vom übertischten Male. Und was das Allerschlimmste bleibt, gar mancher kommt vom Lesen der Journale. Man eilt zerstreut zu uns wie zu den Maskenfesten und Neugier nur beflügelt jeden Schritt. Die Damen geben sich und ihren Putz zum Besten und spielen ohne Gage mit. Was träumt ihr da auf eurer Dichterhöhe? Was? Macht ein volles Haus euch froh? Beseht die Gönner in der Nähe, halb sind sie kalt, halb sind sie roh. Der nach dem Schauspiel hofft ein Kartenspiel, der eine wilde Nacht an einer Dirne busen. Was plagt ihr armen Toren viel zu solchem Zweck? Die holden Musen. Ich sag euch, gebt nur mehr und immer mehr. So könnt ihr euch vom Ziele nie verirren. Sucht nur die Menschen zu verwirren. Sie zu befriedigen ist schwer. Was fällt euch an? Entzückung oder Schmerzen? Geh hin und such dir einen anderen Knecht. Der Dichter sollte wohl das höchste Recht, das Menschenrecht, das ihm Natur vergönnt, um deinetwillen freventlich verscherzen. Wodurch bewegt er alle Herzen? Wodurch besiegt er jedes Element? Ist es der Einklang nicht, der aus dem Busen dringt und in sein Herz die Welt zurückgeschlingt? Wenn die Natur des Fadens ewige Länge gleichgültig drehend auf die Spindel zwingt, wenn aller Wesen unharmonische Menge verdrießlich durcheinander klingt, wer teilt die fließend immer gleiche Reihe belebend ab, dass sie sich rhythmisch regt? Wer ruft das Einzelne zur allgemeinen Weihe, wo es in herrlichen Akkorden schwingt? Wer lässt den Sturm zu Leidenschaften wüten, das Abendrot im ernsten Sinne glühen? Wer schüttet alle schönen Frühlingsblüten auf der geliebten Pfade hin? Wer pflicht die unbedeutend grünen Blätter zum Ehrenkranz Verdiensten jeder Art? Wer sichert den Olymp, vereinet Götter des Menschen Kraft im Dichter offenbart? So braucht sie denn die schönen Kräfte und treibt die dichterischen Geschäfte, wie man
ein Liebesabenteuer treibt. Zufällig naht man sich, man fühlt, man bleibt und nach wird man verflochten. Es wächst das Glück, dann wird es angefochten, man ist entzückt, nun kommt der Schmerz heran und ehe man sich's versieht, ist eben ein Roman. Lasst uns auch so ein Schauspiel geben. Greift nur hinein ins volle Menschenleben. Ein jeder lebt's, nicht viel ist bekannt. Und wo ihr's packt, da ist's interessant. In bunten Bildern wenig Klarheit, viel Irrtum und ein Fünkchen Wahrheit. So wird der beste Trank gebraut, der alle Welt erquickt und auferbaut. Dann sammelt sich der Jugend schönste Blüte vor eurem Stück und Lausch der Offenbarung. Dann saugt sich jedes zärtliche Gemüte aus eurem Werk sich melancholische Nahrung. Dann wird bald dies, bald jenes aufgeregt. Ein jeder sieht, was er im Herzen trägt. Noch sind sie gleich bereit zu weinen und zu lachen. Sie ehren noch den Schwung, erfreuen sich am Schein. Wer fertig ist, dem ist nichts recht zu machen. Ein Werdender wird immer dankbar sein. So gibt mir auch die Zeiten wieder, da ich noch selbst im Werden war, dass ich ein Quell gedrängter Lieder ununterbrochen neu gebar. Der Nebel mir die Welt verhüllten, die Knospe Wunder noch versprach, da ich die 1000 Blüten brach, die alle Täler reichlich füllten. Ich hatte nichts und doch genug. Den Drang nach Wahrheit und die Lust am Trug gib, ungebändigt jene Triebe, das tiefe, schmerzensvolle Glück des Hasses Kraft, die Macht der Liebe. Gib meine Jugend mir zurück. Der Jugend, guter Freund, bedarfst du allenfalls, wenn dich in Schlachten Feinde drängen, wenn mit Gewalt an deinen Hals sich allerliebste Mädchen hängen, wenn fern des schnellen Laufes Kranz vom schwer erreichten Ziele winkt, wenn nach dem heftigen Wirbeltanz die Nächte schmausend man vertrinkt, doch ins bekannte Saitenspiel mit Mut und Anmut einzugreifen, nach einem selbstgesteckten Ziel mit holdem Irren hinzuschweifen, das, alte Herren, ist eure Pflicht und wir verehren euch darum nicht minder. Das Alter macht nicht kindisch, wie man spricht, es findet uns nur noch als wahre Kinder. Der Worte sind genug gewechselt. Lasst mich auch endlich Taten sehen. Indes ihr Komplimente drechselt, kann etwas Nützliches geschehen. Es hilft es viel von Stimmung reden, dem Zaudernden erscheint sie nie. Gebt ihr euch einmal für Poeten, so kommandiert die Poesie. Euch ist bekannt, was wir bedürfen. Wir wollen starkes Getränke schlürfen. Nun braut mir unverzüglich dran. Was heute nicht geschieht, ist morgen nicht getan und keinen Tag soll man verpassen. Das Mögliche soll der Entschluss beherzt sogleich beim Schopfe fassen. Er will es dann nicht fahren lassen und wirket weiter, weil er muss. Ihr wisst, auf unseren deutschen Bühnen probiert dann jeder, was er mag. Drum schonet mir an diesem Tag Prospekte nicht und nicht Maschinen, gebraucht das große und das kleine Himmelslicht. Die Sterne dürft ihr auch verschwenden. An Wasser, Feuer, Felsenwänden, an Tieren und Vögeln fehlt es nicht. So schreitet in dem engen Bretterhaus den ganzen Kreis der Schöpfung aus und wandelt mit bedächt'ger Schnelle vom Himmel durch die Welt zur Hölle. Die Sonne tönt nach alter Weise in Brudersphären Wettgesang. Ihre vorgeschriebene Reise vollendet sie mit Donnergang. Ihr Anblick gibt den Engeln Stärke, wenn keiner sie ergründen mag. Die unbegreiflich hohen Werke sind herrlich, wie am ersten Tag. Und schnell und unbegreiflich schnelle dreht sich umher der Erde Pracht. Es wechselt Paradieseshelle mit tiefer, schauervoller Nacht.
Es schäumt das Meer in breiten Flüssen am tiefen Grund der Felsen auf. Fels und Meer wird fortgerissen in ewig schnellem Sphärenlauf. Und Stürme brausen um die Wette, vom Meer aufs Land, vom Land aufs Meer, und bilden wütend eine Kette der tiefsten Wirkung ringsumher. Da flammt ein blitzendes Verheeren dem Pfade vor des Donnerschlags. Doch deine Boten, Herr, verehren das sanfte Wandeln deines Tags. Der Anblick gibt den Engeln Stärke, Da keiner dich ergründen mag. Und alle deine hohen Werke sind herrlich, wie am ersten Tag. Da du, o Herr, dich einmal wieder nahst und fragst, wie alles sich bei uns befinde und du mich sonst gewöhnlich gerne sahst, so siehst du mich auch unter dem Gesinde. Verzeih, ich kann nicht hohe Worte machen. Und wenn mich auch der ganze Kreis verhöhnt, mein Pathos brächte dich gewiss zum Lachen. Hättest du dir nicht das Lachen abgewöhnt. Von Sonne und Welten weiß ich nichts zu sagen. Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen. Der kleine Gott der Welt bleibt stets vom gleichen Schlag und ist so wunderlich als wie am ersten Tag. Ein wenig besser würde er leben, hättest du ihm nicht den Schein des Himmelslichts gegeben. Er nennt's Vernunft und braucht's allein nur tierischer als jedes Tier zu sein. Er scheint mir, mit Verlaub von euer Gnaden, wie eine der langbeinigen Zikaden, die immer fliegt und fliegend springt und gleich im Gras ihr altes Liedchen singt und läger nur noch immer in dem Grase, in jeden Quark begräbt er seine Nase. Hast du mir weiter nichts zu sagen, kommst du nur immer an zu klagen, ist auf der Erde ewig dir nichts recht. Nein, Herr, ich finde es dort wie immer herzlich schlecht. Die Menschen dauern mich in ihren Jammertagen. Ich mag sogar die Armen selbst nicht plagen. Kennst du den Faust? Den Doktor? Meinen Knecht. Fürwahr. Er dient euch auf besondere Weise. Nicht irdisch ist des Toren Trank noch Speise. Ihn treibt die Gärung in die Ferne. Er ist sich seiner Tollheit halb bewusst. Vom Himmel fordert er die schönsten Sterne und von der Erde jede höchste Lust. Und alle Nähe und alle Ferne befriedigt nicht die tief bewegte Brust. Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, so werde ich ihn bald in die Klarheit führen. Weiß doch der Gärtner, wenn das Bäumchen grünt, dass Blüte und Frucht die künftigen Jahre zieren. Was wettet ihr? Den sollt ihr noch verlieren, wenn ihr mir die Erlaubnis gebt, ihn meine Straße sachte zu führen. Solange er auf der Erde lebt, solange sei dir's nicht verboten. Es irrt der Mensch, solange er strebt. Da dank ich euch, denn mit den Toten habe ich mich niemals gern befangen. Am meisten liebe ich mir die vollen, frischen Wangen. Für einen Leichnam bin ich nicht zu Haus. Mir geht es wie der Katze mit der Maus. Nun gut. Es sei dir überlassen. Zieh diesen Geist von seinem Urquell ab und führe ihn, kannst du ihn erfassen, auf deinen Wege mit herab. Und steh beschämt, wenn du bekennen musst, ein guter Mensch in seinem dunklen Drange ist sich des rechten Weges wohl bewusst. Schon gut, nur dauert es nicht lange. Mir ist für meine Wette gar nicht bange. Wenn ich zu meinem Zweck gelange, erlaubt ihr mir Triumph aus voller Brust. Staub soll er fressen und mit Lust, wie meine Muhme, die berühmte Schlange. Du darfst auch da nur frei erscheinen. Ich habe deinesgleichen nie gehasst, von allen Geistern, die verneinen, ist mir der Schalk am wenigsten zur Last. Des Menschen Tätigkeit kann allzu leicht erschlaffen. Er liebt sich bald die unbedingte Ruh.
Drum gebe ich gern ihm den Gesellen zu, der reizt und wirkt und muss als Teufel schaffen. Doch ihr, die echten Göttersöhne, erfreut euch der lebendig reichen Schöne, das Werdende, das ewig wirkt und lebt, umfass euch mit der Liebe holden Schranken. Und was in schwankender Erscheinung schwebt, befestiget mit dauernden Gedanken. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern und hüte mich, mit ihm zu brechen. Es ist gar hübsch, von einem großen Herrn so menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Habe nun Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert, mit heißem Bemühen. Da stehe ich nun nicht, armer Tor, und bin so klug als wie zuvor, heiße Magister, heiße Doktor gar, und ziehe schon an die 10 Jahre herauf, herab und quer und krumm meine Schüler an der Nase herum und sehe, dass wir nichts wissen können. Das will mir schier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheiter als all die Laffen, Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen keine Skrupel noch Zweifel, fürchte mich weder vor Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch alle Freude entrissen. Bilde mir nicht ein, was rechts zu wissen, bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren, die Menschen zu bessern. Und zu bekehren auch habe ich weder Gut noch Geld noch Ehe und Herrlichkeit der Welt. Es möchte kein Hund so länger leben. Drum habe ich mich der Magie ergeben, ob mir durch Geistes Kraft und Mund nicht manch Geheimnis würde kund, dass ich nicht mehr mit saurem Schweiß zu sagen brauche, was ich nicht weiß, dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau, alle Wirkenskraft und Samen, und tu nicht mehr in Worten kramen. O sähst du voller Mondenschein zum letzten Mal auf meine Pein, den ich so manche Mitternacht an diesem Pult herangewacht, dann über Büchern und Papier trüb, seliger Freund, erschienst du mir. Ach, könnt ich doch auf Bergeshöhen in deinem lieben Lichte gehen, um Bergeshöhle mit Geistern schweben, auf Wiesen in deinem Dämmerweben, von allem Wissensqualm entladen, in deinem Tau gesund mich baden. Weh,
steck ich in dem Kerker noch. Verfluchtes, dumpfes Mauerloch, wo selbst das liebe Himmelslicht trüb durch gemalte Scheiben bricht, beschränkt von dieser Bücherhauf, den Würmenagen, Staub bedeckt, den bis ans hohe Gewölb hinauf ein angerauchtes Papier umsteckt, mit Gläsern, Büchsen rings umstellt, mit Instrumenten vollgepfropft, Urväter, Hausrat reingestopft. Das ist deine Welt! Das heißt, eine Welt. Und fragst du noch, warum dein Herz sich bang in deinem Busen klemmt? Warum mein unerklärter Schmerz dir alle Lebensregung hemmt? Statt der lebendigen Natur, da Gott die Menschen schuf hinein, umgibt in Rauch und Moder nur mich Tiergeripp und Totenbein. Flieh auf, hinaus ins weite Land. Und dies geheimnisvolle Buch von Nostradamus, eigener Hand, ist dir es nicht geleit genug. Erkenn es dann der Sternelauf. Und wenn Natur dich unterweist, dann geht die Seelenkraft dir auf. Wie spricht ein Geist zum andern Geist? Umsonst das trockene Sinnen hier die heiligen Zeichen dir erklärt. Hier schwebt ihr Geister neben mir, antwortet mir, wenn ihr mich hört. Welche Wonne fließt in diesem Blick auf einmal mir durch alle meine Sinnen. Ich fühle junges, heiliges Lebensglück neu glühen, mir durch Nerv und Adern rinnen. War es ein Gott, der diese Zeichen schrieb, die mir das innere Toben stillen, das arme Herz mit Freude füllen und mit geheimnisvollem Trieb die Kräfte der Natur rings um mich her enthüllen? Bin ich ein Gott? Mir wird so Licht. Ich schaue in diesen reinen Zügen die wirkende Natur vor meiner Seele liegen. Jetzt erst erkenne ich, was der Weise spricht. Die Geisterwelt ist nicht verschlossen, dein Sinn ist zu, dein Herz ist tot. Auf, bade, Schüler, unverdrossen, die irdische Brust im Morgenrot. Wie alles sich zum Ganzen webt, eins in dem anderen wirkt und lebt, wie Himmelskräfte auf und niedersteigen und sich die goldenen Eimer reichen, mit segenduftenden Schwingen vom Himmel durch die Erde dringen, harmonisch all das All durchklingen. Welch Schauspiel! Aber, ach, ein Schauspiel nur. Wo fass ich dich, unendliche Natur, euch Brüste, wo, ihr Quellen alles Lebens, an denen Himmel und Erde hängt, dahin die welke Brust sich drängt, ihr tränkt, ihr quellt, und macht ich so vergebens. Wie anders wirkt dies Zeichen auf mich ein. Du, Geist der Erde, bist mir näher.
Schon fühle ich meine Kräfte höher, schon glühe ich wie von neuem Wein. Ich fühle Mut, mich in die Welt zu wagen, der Erde weh, der Erde Glück zu tragen, mit Stürmen mich herumzuschlagen und in des Schiffbruchs Knirschen nicht zu zagen. Es wölkt sich über mir. Der Mond verbirgt sein Licht. Die Lampe schwindet. Es dampft. Es zucken rote Strahlen mir um das Haupt. Es weht ein Schauer vom Gewölb herab und fasst mich an. Ich fühlst, du schwebst um mich, erflehter Geist, enthülle dich! Ah, in meinem Herzen reißt zu neuen Gefühlen, all meine Sinnen sich erwühlen. Ich fühle ganz mein Herz dir hingegeben. Du musst und kostet es mein Leben. Wer ruft mir? Schreckliches Gesicht. Du hast mich mächtig angezogen, von meiner Sphäre lang gesogen. Und nun? Ich ertrag dies nicht. Du flehst eratmend, mich zu schauen, meine Stimme zu hören, mein Antlitz zu sehen. Mich neigt ein mächtiges Seelenflehen. Da bin ich. Welch erbärmliches Grauen fasst über Menschen dich. Wo ist der Seele Ruf? Wo ist die Brust, die eine Welt in sich erschuf und trug und hegte, die mit Freude beben erschwoll, sich uns, den Geistern gleich zu heben? Wo bist du, Faust, des Stimme mir erklang, der sich an mich mit allen Kräften drang? Bist du es, der von meinem Hauch umwittert, in allen Lebenstiefen zittert, ein furchtsam weggekrümmter Wurm? Soll ich dir Flammenbildung weichen? Ich bin's, bin Faust, bin deinesgleichen. In Lebensfluten im Tatensturm wall ich auf und ab, wehe hin und her, Geburt und Grab, ein ewiges Meer, ein wechselndes Weben, ein glühendes Leben. So schaff ich am sausenden Webstuhl der Zeit und wirke der Gottheit lebendiges Kleid. Der du die weite Welt umschweifst, geschäftiger Geist, wie nah fühl ich mich dir. Du gleichst dem Geist, den du begreifst, nicht mir. Nicht dir, wem denn ich Ebenbild der Gottheit, nicht einmal dir! O Tod, ich kenn's, das ist mein Famulus. Es wird mein schönstes Glück zunichte, dass diese Fülle der Gesichter der trockene Schleife stören muss. Verzeiht, ich höre euch deklamieren.
Ihr lasst gewiss ein griechisches Trauerspiel. In dieser Kunst möchte ich etwas profitieren, denn heutzutage wirkt das viel. Ich habe es öfters rühmen hören, ein Komödiant könnte einen Pfarrer lehren. Ja, wenn der Pfarrer ein Komödiant ist, wie das denn wohl zu Zeiten kommen mag. Ah, wenn man so in sein Museum gebannt ist und schaut die Welt kaum einen Feiertag, kaum durch ein Fernglas, nur von Weitem. Wie soll man sie durch Überredung leiten? Wenn ihr es nicht fühlt, ihr werdet es nicht erjagen. Wenn es nicht aus der Seele dringt, mit urkräftigem Behagen die Herzen aller Hörer zwingt. Sitzt ihr nur immer Leim zusammen, braut ein Ragout aus anderer Schmaus und blast die kümmerlichen Flammen aus euren Aschenhäufchen raus. Bewunderung von Kindern und Affen, wenn euch danach der Gaumen steht. Doch werdet ihr nie Herz zu Herzen schaffen, wenn es euch nicht vom Herzen geht. Allein der Vortrag macht des Redners Glück. Ich fühle es wohl, noch bin ich weit zurück. Such er den redlichen Gewinn, sei er kein schellenlauter Tor. Es trägt Verstand und rechter Sinn mit wenig Kunst sich selber vor. Und wenn's euch ernst ist, was zu sagen, ist nötig, Worten nachzujagen. Ja, eure Reden, die so blinkend sind, in denen ihr der Menschheit Schnitzel kräuselt, sind unerquicklich, wie der Nebelwind, der herbstlich durch die dürren Blätter säuselt. Ach Gott, die Kunst ist lang und kurz ist unser Leben. Mir wird bei meinem kritischen Bestreben doch oft um Kopf und Busen bang. Wie schwer sind nicht die Mittel zu erwerben, durch die man zu den Quellen steigt. Und ehe man nur den halben Weg erreicht, muss wohl ein armer Teufel sterben. Das Pergament? Ist das der heilige Bronnen, woraus ein Trunk den Durst auf ewig stillt? Erquickung hast du nicht gewonnen, wenn sie dir nicht aus eigener Seele quillt. Verzeiht, es ist ein großes Ergötzen, sich in den Geist der Zeiten zu versetzen, zu schauen, wie vor uns ein weiser Mann gedacht und wie wir es dann zuletzt so herrlich weit gebracht. Oh ja, bis an die Sterne weit. Mein Freund, die Zeiten der Vergangenheit sind uns ein Buch mit 7 Siegeln, was ihr den Geist der Zeiten heißt. Das ist im Grund der Herren eigener Geist, in dem die Zeiten sich bespiegeln. Da ist denn wahrlich oft ein Jammer, man läuft euch bei dem ersten Blick davon. Ein Kehrichtfass und eine Rumpelkammer und höchstens eine Haupt- und Staatsaktion mit trefflichen, pragmatischen Maximen, wie sie den Puppeln wohl im Munde ziemen. Allein die Welt, das Menschen, Herz und Geist, möchte jeglicher doch was davon erkennen. Ja, was man so erkennen heißt. Wer darf das Kind beim rechten Namen nennen? Die wenigen, die was davon erkannt, die töricht genug, ihr volles Herz nicht warten, dem Pöbel ihr Gefühl, ihr Schauen offenbarten, hat man von je gekreuzigt und verbrannt. Ich bitte euch, Freunde, es ist tief in der Nacht, wir müssen es diesmal unterbrechen. Ich hätte gern nur immer fortgewacht, um so gelehrt mit euch mich zu besprechen. Doch morgen, als am ersten Ostertage, erlaubt mir die eine oder die andere Frage. Mit Eifer habe ich mich der Studien beflissen. Zwar weiß ich viel, doch möchte ich alles wissen. Wie nur dem Kopf nicht alle Hoffnung schwindet, der immerfort an schalem Zeuge klebt, mit gieriger Hand nach Schätzen gräbt und froh ist, wenn er Regenwürmer findet. Darf eine solche Menschenstimme hier, wo Geisterfülle mich umgab, ertönen?
Doch ach, für diesmal dank ich dir, dem ärmlichsten von allen Erdensöhnen. Du rissest mich von der Verzweiflung los, die mir die Sinnen schon zerstören wollte. Ach, die Erscheinung war so riesengroß, dass ich mich recht als Zwerg empfinden sollte. Ich, Ebenbild der Gottheit, das sich schon ganz nah gedünkt, im Spiegel ewiger Wahrheit, sein Selbst genoss in Himmelsglanz und Klarheit und abgestreift den Erdensohn. Ich mehr als Cherub, dessen freie Kraft schon durch die Adern der Natur zu fließen und schaffend Götterleben zu genießen, sich ahnungsvoll vermaß. Wie musst ich büßen? Ein Donnerwort hat mich hinweggerafft. Nicht darf ich dir zugleich in mich vermessen. Hab ich die Kraft, dich anzuziehen besessen, so hatt ich dich zu halten, keine Kraft in jenem seligen Augenblicke. Ich fühlte mich so klein, so groß, du stießest grausam mich zurücke ins ungewisse Menschenlos. Wer lehret mich? Was soll ich meiden? Soll ich gehorchen jenem Drang? Ach, unsere Taten selbst, so gut als unsere Leiden, sie hemmen unseres Lebens Gang. Dem Herrlichsten, was auch der Geist empfangen, drängt immer fremd und fremder Stoff sich an. Wenn wir zum Guten dieser Welt gelangen, dann heißt das Bessere Trug und Wahn, die uns das Leben gaben, herrliche Gefühle, erstarren in dem irdischen Gewühle. Wenn Fantasie sich sonst mit kühnem Flug und hoffnungsvoll zum Ewigen erweitert, so ist ein kleiner Raum mir nun genug, wenn Glück auf Glück in Zeitenstrudel scheitert. Die Sorge nistet gleich im tiefen Herzen, dort wirket sie geheime Schmerzen, unruhig wiegt sie sich und störet Lust und Ruhe. Sie deckt sich stets mit neuen Masken zu, sie mag als Haus und Hof, als Weib und Kind erscheinen, als Feuer, Wasser, Dolch und Gift. Du bebst vor allem, was nicht trifft. Und was du nie verlierst, das musst du stets beweinen. Den Göttern gleich ich nicht. Zu tief ist es gefühlt. Dem Wurme gleich ich, der den Staub durchwühlt, den, wie er sich im Staube nährend lebt, des Wanderers Tritt vernichtet und begräbt. Ist es nicht Staub, was diese hohe Wand aus 100 Fächern mir verenget? Getrödel, der mit 1000-fachen Tand in diese Mottenwelt mich dränget. Hier soll ich finden, was mir fehlt. Soll ich vielleicht in 1000 Büchern lesen, dass überall die Menschen sich gequält, dass hier und da ein Glücklicher gewesen. Was grinsest du mir, hohler Schädel, her? Als dass dein Hirn wie meines einst, verwirrt, den leichten Tag gesucht und in der Dämmerung schwer mit Lust nach Wahrheit jämmerlich geirrt. Ihr Instrumente freilich spottet mein, mit Rad und Kämmen, Walz und Bügel. Ich stand am Tor, ihr solltet Schlüssel sein, zwar eurer Bart ist Graus, doch hebt ihr nicht die Riegel. Geheimnisvoll am lichten Tag lässt sich Natur des Schleiers nicht berauben. Und was sie deinem Geist nicht offenbaren mag, das zwingst du ihr nicht ab mit Hebeln und mit Schrauben. Du Altgeräte, das ich nicht gebraucht. Du stehst nur hier, weil dich mein Vater brauchte.
Du alte Rolle, du wirst angeraucht, solange in diesem Pult die trübe Lampe schmauchte. Weit besser hätte ich doch mein weniges verprasst, als mit dem wenigen belastet hier zu schwitzen. Was du ererbt von deinen Vätern hast, erwirbe es, um es zu besitzen. Was man nicht nützt, ist eine schwere Last. Nur was der Augenblick erschafft, das kann er nützen. Doch warum heftet sich mein Blick auf jene Stelle? Ist jenes Fläschchen dort den Augen ein Magnet? Warum wird mir auf einmal lieblich helle, als wenn im nächtigen Wald uns Mondenglanz umwebt? Ich grüße dich, du einzige Fiole, die ich mit Andacht nun herunterhole. In dir verehr ich Menschenwitz und Kunst, du Inbegriff der holden Schlummersäfte, du Auszug aller tödlich feinen Kräfte. Erweise deinem Meister deine Gunst. Ich sehe dich, es wird der Schmerz gelindert. Ich fasse dich, das Streben wird gemindert, des Geistes Flutstrom ebbet nach und nach. Ins hohe Meer werde ich hinausgewiesen, die Spiegelflut erglänzt zu meinen Füßen. Zu neuen Ufern lockt ein neuer Tag. Ein Feuerwagen schwebt auf leichten Schwingen an mich heran. Ich fühle mich bereit, auf neuer Bahn den Äther zu durchdringen, zu neuen Sphären reiner Tätigkeit. Dies hohe Leben, diese Götterwonne, du erst noch Wurm und die verdienest du. Ja, kehre nur der holden Erdensonne entschlossen deinen Rücken zu. Vermesse dich, die Pforten aufzureißen, vor denen jeder gern vorüberschleicht. Hier ist es Zeit, durch Taten zu beweisen, dass Mannes Würde nicht der Götterhöhe weicht. Vor jener dunklen Höhle nicht zu beben, in der sich Fantasie zu eigener Qual verdammt, nach jenem Durchgang hinzustreben, um dessen Mund die ganze Hölle flammt, zu diesem Schritt sich heiter zu entschließen und wär es mit Gefahr ins Nichts dahin zu fließen. Nun komm herab, kristallne, reine Schale, hervor aus deinem alten Futterale, an die ich viele Jahre nicht gedacht. Du glänztest bei der Väter Freudenfeste, erheitertest die ernsten Gäste, wenn einer dich dem andern zugebracht. Der vielen Bilder künstlich reiche Pracht, des Trinkers Pflicht, sie reimweis zu erklären, auf einen Zug die Höhlung auszuleeren, erinnert mich an manche Jugendnacht. Ich werde jetzt dich keinem Nachbar reichen. Ich werde meinen Witz an deiner Kunst nicht zeigen. Hier ist ein Saft, der eilig trunken macht. Mit brauner Flut erfüllt er deine Höhle, den ich bereitet, den ich wähle. Der letzte Trunk. Sei nun mit ganzer Seele als festlich hoher Gruß dem Morgen zugebracht.
erstanden. Freude dem Sterblichen, den die verderblichen, schleichenden, erblichen Mängel umwanden. Welch tiefes Summen, welch ein heller Ton, zieht mit Gewalt das Glas von meinem Munde. Verkündiget ihr dumpfen Glocken schon des Osterfestes erste Feierstunde. Ihr Chöre singt ihr schon den tröstlichen Gesang, der einst um Grabesnacht von Engelslippen klang, Gewissheit einem neuen Bunde. Mit Spezereien hatten wir ihn gepflegt. Wir, seine Treuen, hatten ihn hingelegt. Tücher und Binden reinlich umwanden wir. Ach, und wir finden Christ nicht mehr hier. Christ ist erstanden. Selig der Liebende, der die betrübende, heilsam und übende Prüfung bestanden. Was sucht ihr mächtig und gelingt, ihr Himmelstöne, mich am Staube? Klingt dort umher, wo weiche Menschen sind, die Botschaft höre ich wohl. Allein mir fehlt der Glaube. Das Wunder ist des Glaubens liebstes Kind. Nach jenen Sphären wage ich nicht zu streben, woher die holde Nachricht tönt. Und doch, an diesen Klang von Jugend auf gewöhnt, ruft er auch jetzt zurück mich in das Leben. Sonst stürzte sich der Himmelsliebekuss auf mich herab in ernster Sabbatstille. Da klang so ahnungsvoll des Glockentones Fülle und ein Gebet war brünstiger Genuss. Ein unbegreiflich holdes Sehnen trieb mich durch Wald und Wiesen hinzugehen. Und unter 1000 heißen Tränen fühlt ich mir eine Welt entstehen. Dies Lied verkündete der Jugend muntere Spiele, der Frühlingsfeier freies Glück. Erinnerung hält mich nun mit kindlichem Gefühle vom letzten ernsten Schritt zurück. Und tönet fort, ihr süßen Himmelslieder. Die Träne quillte. Die Erde hat mich wieder. Hat der Begrabene schon sich nach oben, lebend Erhabene, herrlich erhoben, ist er in Werdelust, schaffender Freude nah. Ach, an der Erde Brust sind wir zum Leide da. Ließ er die Seinen schmachtend uns hier zurück. Ach, wir beweinen, Meister, dein Glück. Christ ist erstanden aus der Verwesung Schoß. Reißet von Banden, freudig euch los. Tätig ihn preisenden, Liebe beweisenden, brüderlich speisenden, predigend reisenden, Wonne verheißenden. Euch ist der Meister nah, euch ist er da.
Warum denn dort hinaus? Wir gehen hinaus aufs Jägerhaus. Wir wollen aber nach der Mühle wandern. Ich rate euch, nach dem Wasserhof zu gehen. Der Weg dorthin ist gar nicht schön. Was tust denn du? Ich gehe mit den anderen. Nach Burgdorf kommt herauf. Gewiss, dort findet ihr Die schönsten Mädchen und das beste Bier. und Händel von der ersten Sorte. Oh, überlustiger Gesell. Juckt dich zum 3. Mal das Fell? Ich mag nicht, denn mir graut es vor dem Orte. Nein, nein, ich gehe nach der Stadt zurück. Wir finden ihn gewiss bei jenen Pappeln stehen. Das ist für mich kein großes Glück. Er wird an deiner Seite gehen. Mit dir nur tanzt er auf den Plan. Was gehen mich deine Freuden an? Heut ist er sicher nicht allein. Der Krauskopf, sagt er, würde bei ihm sein. Blitz, die wackern Dirnen schreiten. Herr Bruder, komm! Wir müssen Sie begleiten. Ein starkes Bier, ein beizender Tobak und eine Magd im Putz. Das ist nun mein Geschmack. Da sieh mir nur die schönen Knaben. Es ist wahrhaftig eine Schmach. Gesellschaft könnten sie die allerbeste haben und laufen diesen Mägden nach. Nicht so geschwind. Dort hinten gehen zwei. Sie sind gar niedlich angezogen. Sie ist meine Nachbarin dabei. Ich bin dem Mädchen sehr gewogen. Sie gehen ihren stillen Schritt und nehmen uns doch auch am Ende mit. Herr Bruder, nein, ich bin nicht gern geniert. Geschwind, dass wir das Wildbret nicht verlieren. Die Hand, die samstags ihren Besen führt, wird sonntags dich am besten karessieren. Nein, nein, nein. Er gefällt mir nicht, der neue Bürgermeister. Nun, da es ist, wird er nur täglich dreister. Und für die Stadt, was tut denn er? Wird es nicht aller Tage schlimmer? Gehorchen soll man mehr als immer und zahlen mehr als je vorher. Ihr guten Herr, ihr schönen Frau, so wohl geputzt und backenrot, belieb es euch, mich anzuschauen und seht und mildert meine Not. Lasst mich hier nicht vergebens leiern, nur der ist froh, der geben mag. Ein Tag, den alle Menschen feiern, er sei für mich ein Erntetag. Nichts Besseres weiß ich mir an Sonn- und Feiertagen als ein Gespräch von Krieg und Kriegsgeschrei, wenn hinten, weit in der Türkei, die Völker aufeinander schlagen. Man steht am Fenster, trinkt sein Gläschen aus und sieht den Fluss hinab, die bunten Schiffe gleiten. Dann kehrt man abends froh nach Haus und segnet Frieden und Friedenszeiten. Herr Nachbar, ja, so lasse ich's auch geschehen. Sie mögen sich die Köpfe spalten, mag alles durcheinander gehen, doch nur zu Hause, da bleibt's beim Alten. Wie geputzt, das schöne junge Blut. Wer soll sich nicht in euch vergaffen? Nur nicht so stolz, es ist schon gut. Und was ihr wünscht, das wüsste ich wohl zu schaffen. Agatha, fort! Ich nehme mich in Acht, mit solchen Hexen öffentlich zu gehen. Sie ließ mich zwar in St. Andreas Nacht den künftigen Liebsten leiblich sehen. Mir zeigte sie ihn im Kristall, soldatenhaft, mit mehreren Verwegenen. Ich sehe mich um, ich suche ihn überall. Allein, mir will er nicht begegnen. Mauern und Sinnen, mit stolzen höhenden Sinnen möchte ich gewinnen. Fühl das Mühen herrlich der Lohn. Und die Trompete lassen wir werden, wie zu der Freude, so zum Verderben. Das ist ein Stirnen, das ist ein Leben. Mädchen und Morgen müssen sich geben. Fühl das Mühen herrlich der Lohn. Und die Soldaten ziehen davon. Vom Eise befreit sind Strom und Bäche. Durch des Frühlings holden, belebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück.
Von dorther sendet er fliehend nur ohnmächtige Schauer körnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Doch die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben, alles will sie mit Farben beleben. Doch an Blumen fehlt's im Revier, sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um von diesen Höhen nach der Stadt zurückzusehen. Aus dem hohlen, finsteren Tor dringt ein buntes Gewimmel hervor. Jeder sonnt sich heut so gern. Sie feiern die Auferstehung des Herrn, denn sie sind selber auferstanden. Aus niedriger Häuser, dumpfen Gemächern, aus Handwerks- und Gewerbesbanden, aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der Straßen quetschende Enge, aus der Kirchen ehrwürdiger Nacht sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur, sieh, wie behend sich die Menge durch die Gärten und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breite und Länge so manchen lustigen Nachen bewegt und bis zum Sinken überladen entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von des Berges fernen Pfaden blinken uns farbige Kleider an. Ich höre schon des Dorfs Getümmel. Hier ist des Volkes wahrer Himmel, zufrieden jauchzet groß und klein. Hier bin ich Mensch, hier darf ich sein. Mit euch, Herr Doktor, zu spazieren ist ehrenvoll und ist Gewinn. Doch würde ich nicht allein mich her verlieren, weil ich ein Feind von allem Rohen bin. Das Fiedeln, Schreien, Kegelschieben ist mir ein gar verhasster Klang. Sie toben, wie vom bösen Geist getrieben, und nennen es Freude, nennen es Gesang. Der Schäfer putzte sich zum Tanz mit Unterjacke, Band und Kranz. So war er angezogen, schon um die Linde war es voll und alles tanzte schon wie toll. Juchhe, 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 sei, sei. So ging der Fiedelbogen. Mit seinem Ellenbogen, die frische Birne kehrt sich um und sagte nun, das find ich dumm. Juchhe, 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 sei, sei nicht so ungezogen, doch hurtig in den Kreise ist, sie tanzen rechts, sie tanzen links und alle weggeflogen. Sie wurden rot, sie wurden warm und ruhten Atem Arm in Arm. Juchhe, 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 sei, sei. Und wirft man Ellenbogen und tu mir doch nicht so vertraut, wie mancher hat nicht seine Braut belogen und betrogen. Er schmeichelte sie doch beiseit und von der Linde schreit es weit. Juchhe, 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 sei, sei. Geschrei und Fiedelbogen. Herr Doktor, das ist schön von euch, dass ihr uns heute nicht verschmäht und unter dieses Volksgedräng als ein so Hochgelehrter geht. So nehmt dann auch den schönsten Krug, den wir mit frischem Trunk gefüllt. Ich bringe ihn zu und wünsche laut, dass er nicht nur den Durst euch stillt, die Zahl der Tropfen, die er hegt, sei euren Tagen zugelegt. Ich nehme den Erquickungstrank, erwidere euch allen Heil und Dank. Fürwahr, es ist sehr wohlgetan, dass ihr am Frontag erscheint. Habt ihr es vormals doch mit uns an bösen Tagen gut gemeint. Gar mancher steht lebendig hier,
den euer Vater noch zuletzt der heißen Fieberwut entriss, als er der Seuche Ziel gesetzt. Auch damals ihr, ein junger Mann, ihr gingt in jedes Krankenhaus. Gar manche Leiche trug man fort, ihr aber kamt gesund heraus. Bestandet manche harte Proben, dem Helfer half der Helfer droben. Gesundheit dem bewährten Mann, dass er noch lange helfen kann. Vor jenem droben steht gebückt, der helfen lehrt und Hilfe schickt. Welch ein Gefühl musst du, o großer Mann, bei der Verehrung dieser Menge haben. Oh, glücklich, wer von seinen Gaben solch einen Vorteil ziehen kann. Der Vater zeigt dich seinem Knaben. Wenn jeder fragt und drängt und eilt, die Fiedel stockt, der Tänzer weilt, du gehst, in Reihen stehen sie. Die Mützen fliegen in die Höhe und wenig fehlt, so beugten sich die Knie, als käme das Venerabile. Nur wenig Schritte noch hinauf zu jenem Stein. Hier wollen wir von unserer Wanderung rasten. Hier saß ich oft, gedankenvoll allein und quälte mich mit Beten und mit Fasten, an Hoffnung reich, im Glauben fest, mit Tränen, Seufzen, Händeringen dacht ich, das Ende jener Pest vom Herrn des Himmels zu erzwingen. Der Menge Beifall tönt mir nun wie Hohn. O könntest du in meinem Innern lesen, wie wenig Vater und Sohn solch eines Ruhmes wert gewesen. Mein Vater war ein dunkler Ehrenmann, der über die Natur und ihre heiligen Kreise in Redlichkeit jedoch auf seine Weise mit grillenhafter Mühe sann, der in Gesellschaft von Adepten sich in die schwarze Küche schloss und nach unendlichen Rezepten das Widrige zusammengoss. Da ward ein roter Leu, ein kühner Freier im lauen Bad der Lilie vermählt und beide dann mit offenem Flammenfeuer aus einem Brautgemach ins andere gequält. Erschien darauf in bunten Farben die junge Königin im Glas. Hier war die Arznei. Die Patienten starben und niemand fragte, wer genas. So haben wir mit höllischen Latwergen in diesen Tälern, diesen Bergen, weit schlimmer als die Pest getobt. Ich habe selbst den Gift an Tausende gegeben. Sie welkten hin, ich muss erleben, dass man die frechen Mörder lobt. Wie könnt ihr euch darum betrüben? Tut nicht ein braver Mann genug, die Kunst, die man ihm übertrug, gewissenhaft und pünktlich auszuüben? Wenn du als Jüngling deinen Vater ehrst, so wirst du gern von ihm empfangen. Wenn du als Mann die Wissenschaft vermehrst, so kann dein Sohn zu höherem Ziel gelangen. Oh, glücklich, wer noch hoffen kann, aus diesem Meer des Irrtums aufzutauchen. Was man nicht weiß, das eben brauchte man. Und was man weiß, kann man nicht brauchen. Doch lass uns dieser Stunde schönes Gut durch solchen Trübsinn nicht verkümmern. Betrachte wie in Abendsonne Glut die grün umgebenen Hütten schimmern. Sie rückt und weicht, der Tag ist überlebt. Dort eilt sie hin und fördert neues Leben. Ach, dass kein Flügel mich vom Boden hebt, ihr nach und immer nachzustreben. Ich sähe im ewigen Abendstrahl die stille Welt zu meinen Füßen, entzündet alle Höhen, beruhigt jedes Tal, den Silberbach in goldene Ströme fließen. Nicht hemmt ihr dann den göttergleichen Lauf, der wilde Berg mit allen seinen Schluchten. Schon tut das Meer sich mit erwärmten Buchten vor den erstaunten Augen auf. Doch scheint die Göttin endlich wegzusinken,
Allein der neue Trieb erwacht. Ich eile fort, ihr ewiges Licht zu trinken. Vor mir den Tag und hinter mir die Nacht. Den Himmel über mir und unter mir die Wellen. Ein schöner Traum, indessen sie entweicht. Ach, zu des Geistes Flügeln wird so leicht kein körperlicher Flügel sich gesellen. Doch ist es jedem eingeboren, dass sein Gefühl hinauf und vorwärts dringt. Wenn über uns im blauen Raum verloren ihr schmetterndes Lied die Lerche singt, wenn über schroffen Fichtenhöhen der Adler ausgebreitet schwebt und über Flächen, über Seen der Kranich nach der Heimat strebt. Ich hatte selbst oft grillenhafte Stunden, doch solchen Trieb habe ich noch nie empfunden. Man sieht sich leicht an Wald und Feldern satt. Des Vogels Fittich werd ich nie beneiden. Wie anders tragen uns die Geistesfreuden von Buch zu Buch, von Blatt zu Blatt. Da werden Winternächte hold und schön. Ein seliges Leben wärmet alle Glieder und entrollst du gar ein würdiges Pergamen, so steigt der ganze Himmel zu dir nieder. Du bist dir nur des einen Triebs bewusst, o lerne nie den anderen kennen. Zwei Seelen wohnen, ach, in meiner Brust. Die eine will sich von der anderen trennen. Die eine hält in derber Liebeslust sich an die Welt mit klammernden Organen. Die andere hebt gewaltsam sich vom Durst zu den Gefilden hoher Ahnen. Oh, gibt es Geister in der Luft, die zwischen Erd und Himmel herrschend weben, so steiget nieder aus dem goldenen Duft und führt mich weg zu neuem, buntem Leben. Ja, wäre nur ein Zaubermantel mein und trüge mich in fremde Länder, mir sollt er um die köstlichsten Gewänder nicht feil um einen Königsmantel sein. Berufe nicht die wohlbekannte Schar, die strömend sich im Dunstkreis überbreitet, dem Menschen tausendfältige Gefahr von allen Enden her bereitet. Von Norden dringt der scharfe Geisterzahn auf dich herbei mit pfeilgespitzten Zungen. Von Osten ziehen vertrocknen sie heran und nähren sich von deinen Lungen. Wenn sie der Mittag aus der Wüste schickt die Glut auf Glut um deinen Scheitel häufen, so bringt der West den Schwarm, der erst erquickt, um dich und Feld und Aue zu ersäufen. Sie hören gern zum Schaden frohgewandt, gehorchen gern, weil sie uns gern betrügen. Sie stellen wie vom Himmel sich gesandt und lispeln Englisch, wenn sie lügen. Doch gehen wir, ergraut ist schon die Welt, die Luft gekühlt, der Nebel fällt, am Abend schätzt man erst das Haus. Was stehst du so? Du blickst erstaunt hinaus, was kann dich in der Dämmerung so ergreifen? Siehst du den schwarzen Hund durch Saat und Stoppel streifen? Ich sah ihn lange schon. Nicht wichtig, schien er mir. Betracht ihn recht, für was hältst du das Tier? Für einen Pudel, der auf seine Weise sich auf der Spur des Herrn plagt. Bemerkst du, wie weit im Schneckenkreis er um uns her und immer näher jagt? Und irr ich nicht, so zieht ein Feuerstrudel auf seinen Pfaden hinterdrein. Ich sehe nichts als einen schwarzen Pudel. Es mag bei euch wohl Augentäuschung sein. Mir scheint es, dass er magisch leise Schlingen zu künftigem Band um unsere Füße zieht. Ich sehe ihn ungewiss und furchtsam uns umspringen, weil er statt seines Herrn zwei Unbekannte sieht. Der Kreis wird eng, schon ist er nah. Du siehst ein Hund. Und kein Gespenst ist da. Er knurrt und zweifelt, legt sich auf den Bauch. Er wedelt. Alles Hundebrauch. Geselle dich zu uns, komm. Ja. Es ist ein Pudel. Närrisches Tier. Du stehst still. Er wartet auf. Du sprichst ihn an, er strebt an dir hinauf. Verliere was, er wird es bringen. Nach deinem Stock ins Wasser springen.
Du hast wohl recht, ich finde nicht die Spur von einem Geist und alles ist Dressur. Dem Hunde, wenn er gut gezogen wird, selbst ein weiser Mann gewogen. Ja, deine Gunst verdient er ganz und gar. Er, der Studenten trefflicher Scholar. Verlassen hab ich Feld und Auen, die eine tiefe Nacht bedeckt. Mit ahnungsvollem heiligen Grauen in uns die bessere Seele weckt. Entschlafen sind nun wilde Triebe, mit jedem ungestümen Tun. Es reget sich die Menschenliebe, die Liebe Gottes regt sich nun. Sei ruhig, Pudel. Renne nicht hin und wieder. An der Schwelle, was schnupperst du hier? Lege dich hinter den Ofen nieder. Mein bestes Kissen geb ich dir. Wie du draußen auf dem bergigen Wege durch Rennen und Springen ergötzt uns hast, so nimm nun auch von mir die Pflege als ein willkommener, stiller Gast. Ach, wenn in unserer engen Zelle die Lampe freundlich wieder brennt, dann wird's in unserem Busen helle, im Herzen, das sich selber kennt. Vernunft fängt wieder an zu sprechen und Hoffnung wieder an zu blühen. Man sehnt sich nach des Lebens Bächen. Ach, nach des Lebens Quelle hin. Knurre nicht, Pudel, zu den heiligen Tönen, die jetzt meine ganze Seele umfassen, will der tierische Laut nicht passen. Wir sind gewohnt, dass die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehen, dass sie vor dem Guten und Schönen, das ihnen oft beschwerlich ist, murren. Will es der Hund wie sie beknurren? Aber, ach, schon fühle ich bei dem besten Willen Befriedigung nicht mehr aus dem Busen quillen. Aber warum muss der Strom so bald versiegen und wir wieder im Durste liegen? Davon habe ich so viel Erfahrung. Aber dieser Mangel lässt sich ersetzen. Wir lernen das Überirdische schätzen. Wir sehnen uns nach Offenbarung, die nirgends würdiger und schöner brennt als in dem Neuen Testament. Mich drängt's, den Grundtext aufzuschlagen, mit redlichem Gefühl einmal das heilige Original in mein geliebtes Deutsch zu übertragen. Geschrieben steht im Anfang war das Wort, hier stocke ich schon, wer hilft mir weiter fort? Ich kann das Wort so hoch unmöglich schätzen, ich muss es anders übersetzen, wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin. Geschrieben steht, im Anfang war der Sinn. Bedenke wohl die erste Zeile. Dass deine Feder sich nicht übereile, ist es der Sinn, der alles wirkt und schafft. Es sollte stehen, im Anfang war die Kraft. Doch auch indem ich dieses niederschreibe, schon warnt mich was, dass ich dabei nicht bleibe. Mir hilft der
Geist. Auf einmal sehe ich Rat und schreibe getrost, im Anfang war die Tat. Soll ich mit dir das Zimmer teilen, Pudel, so lass das heulen, so lass das bellen. Solch einen störenden Gesellen mag ich nicht in der Nähe leiden. Einer von uns beiden muss die Zelle meiden. Ungern heb ich das Gastrecht auf. Die Tür ist offen als freien Lauf. Aber was muss ich sehen? Kann das natürlich geschehen? Ist es Schatten? Ist es Wirklichkeit? Wie wird mein Pudel lang und breit? Er hebt sich mit Gewalt. Das ist nicht eines Hundes Gestalt. Welch ein Gespenst brachte ich ins Haus. Schon sieht es wie ein Nilpferd aus mit feurigen Augen, schrecklichem Gebiss. Ah, du bist mir gewiss. Für solche halbe Höllenbrut ist Salomonis Schlüssel gut. Drinnen gefangen ist einer. Bleiben draußen, folgt ihm keiner. Wir reisen, der Fuchs sagt, ein alter Höllenlutz. Aber ihn ab. Schwebet hin. Schwebet wieder. Auf und nieder. Und er hat sich losgemacht. Und dir nützt. Lasst ihn bitte sitzen, denn er hat uns Allen schon viel zu gefallen. Erst zu begegnenden Tiere brauche ich den Spruch der Viere. Salamander soll glühen und Ene sich winden, Sülfe verschwinden, Kobold sich mühen. Wer sie nicht kannte, die Elemente ihrer Kraft und Eigenschaft, wäre kein Meister über die Geister. Verschwinden Flammen, Salamander! Rauschen, fließen zusammen, Undine! Leuchten Meteoren, schöne Sülfe! Bring geistliche Hilfe! Inkubus, Inkubus, tritt hervor und mache den Schluss! Keines der Viere steckt in den Tiere. Es liegt ganz ruhig und grinst mich an. Ich habe ihm noch nicht wehgetan. Du sollst mich hören, Starker beschwören. Bist du, Geselle, ein Flüchtling der Hölle, so sieh dies Zeichen, dem sie sich beugen, die schwarzen Scharen. Schon schwillt es auf mit borstigen Haaren. Verworfenes Wesen, kannst du ihn lesen? Den nie entsprossenen, unausgesprochenen, durch alle Himmel gegossenen, freventlich gestochenen. Hinter den Ofen gebannt schwillt es wie ein Elefant, den ganzen Raum füllt es an. Es will zum Nebel zerfließen. Steige nicht zur Decke hinan, lege dich zu des Meisters Füßen. Du siehst, dass ich nicht vergebens drohe. Ich versinge dich mit heiliger Lohe. Erwarte nicht das dreimal glühende Licht. Erwarte nicht die stärkste von meinen Künsten. Wozu der Lärm? Was steht dem Herrn zu Diensten? Das also war des Pudels Kern. Ein fahrender Scholast. Der Kasus macht mich lachen. Ich salutiere dem gelehrten Herrn. Ihr habt mich weidlich schwitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesen Tiefe trachtet. Bei euch, ihr Herren, kann man das Wesen gewöhnlich in dem Namen lesen, wo es sich allzu deutlich weist. Wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, dass nichts entstünde. So ist dann alles, was ihr Sünde,
Zerstörung, kurz das Böse nennt mein eigentliches Element. Du nennst dich einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir. Wenn sich der Mensch, die kleine Narrenwelt, gewöhnlich für ein Ganzes hält, ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar, das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht den alten Rang, den Raum ihr streitig macht. Und doch gelingt's ihm nicht, da es so vieles strebt, verhaftet an den Körpern klebt, von Körpern strömt's, die Körper macht es schön, die Körper hemmt's auf seinem Gang, und so hoffe ich, dauert es nicht lange, mit den Körpern wird's zugrunde gehen. Nun kenn ich deine würdigen Pflichten. Du kannst im Großen nichts vernichten und fängst es nun im Kleinen an. Und freilich ist nicht viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt, das Etwas, diese plumpe Welt, so viel als ich schon unternommen, ich wusste nicht ihr beizukommen mit Wellen, Stürmen, Schütteln, Brand. Geruhig bleibt am Ende Meer und Land. Und dem verdammten Zeug der Tier- und Menschenbrut, dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele habe ich schon begraben, und immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort. Man möchte rasend werden. Der Luft, dem Wasser wie der Erden entwinden 1000 Keime sich. Im trockenen, feuchten, warmen, kalten hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten. Ich hätte nichts Apartes für mich. So setzest du der ewig Regen der heilsam schaffenden Gewalt die kalte Teufelsfaust entgegen, die sich vergebens tückisch ballt. Was anders suche zu beginnen des Chaos, wunderlicher Sohn. Wir wollen wirklich uns besinnen, die nächsten Male mehr davon. Dürfte ich wohl diesmal mich entfernen? Ich sehe nicht, warum du fragst. Ich habe jetzt dich kennenlernen, besuche nun mich, wie du magst. Hier ist das Fenster, hier die Türe. Ein Rauchfang ist dir auch gewiss. Gestehe ich's nur, dass ich hinausspaziere, verbietet mir ein kleines Hindernis der Trudenfuß auf eurer Schwelle. Das Pentagramma macht dir Pein? Sage mir, du Sohn der Hölle, wenn das dich bannt, wie kamst du denn herein? Wie war dann solcher Geist betrogen? Beschaut es recht, es ist nicht gut gezogen. Der eine Winkel, der nach außen zu ist, wie du siehst, ein wenig offen. Das hat der Zufall gut getroffen. Und mein Gefangener wärst denn du? Das ist von ungefähr gelungen. Der Pudel merkte nicht, dass er hereingesprungen. Die Sache sieht nun anders aus. Der Teufel kann nicht aus dem Haus. Doch warum gehst du nicht durchs Fenster? Es ist ein Gesetz, der Teufel und Gespenster. Da, wo sie hereingeschlüpft, da müssen sie hinaus. Das erste steht uns frei, beim zweiten sind wir Knechte. Die Hölle selbst hat ihre Rechte. Das finde ich gut. Da ließe sich ein Pakt und sicher wohl mit euch, ihr Herren, schließen. Was man verspricht, das sollst du rein genießen. Dir wird davon nichts abgezwackt, doch das ist nicht so kurz zu fassen. Und wir besprechen das zunächst. Doch jetzt so bitte ich hoch und höchst, für dieses Mal mich zu entlassen. So bleibe doch noch einen Augenblick, um mir das Gute mehr zu sagen. Jetzt lass mich los. Ich komme bald zurück, dann magst du nach Belieben fragen. Ich habe dir nicht nachgestellt. Bist du doch selbst ins Garn gegangen, den Teufel? Halte, wer ihn hält, der wird ihn nicht so bald zum zweiten Male fangen. Wenn's dir beliebt, so bin ich auch bereit, dir zur Gesellschaft hier zu bleiben. Doch mit Bedingnis, dir die Zeit durch meine Künste würdig zu vertreiben. Ich sehe es gern, es steht dir frei, nur, dass die Kunst gefällig sei. Du wirst, mein Freund, für deine Sinnen in dieser Stunde mehr gewinnen als in des Jahres einerlei. Was dir die zarten Geister singen, die schönen Bilder, die sie bringen, sind nicht ein leeres Zauberspiel. Auch dein Geruch wird sich ergötzen. Dann wirst du deinen Gaumen letzen und dann entzückt sich dein Gefühl. Bereitung braucht es nicht voran. Beisammen sind wir. Fanget an. Schwindet, ihr dunklen Wölbungen droben. Reizender Schaue, freundlich, der blaue Äther herein. Während die dunklen Wolken zerronnen, Sternelein funkeln, mildere Sonnen scheinen darein. himmlischer Söhne,
geistige Schöne, schwankende Beugung, schwebet vorüber, sehnende Neigung folget hinüber. Die Gewänder, flatternde Bänder, decken die Länder, decken die Laube, rosig fürs Leben, tief in Gedanken, liebende Liebe. Laube bei Laube, sprossende Rank, lastende Traube, stürzt ins Behälter drängender Kelter, stürzen in Bächen schäumende Weine, rieseln durch reine, edle Gesteine, lassen die Höhen hinter sich liegen, reiten zu sehen sich ums Genügen grünender Hügel. und das Geflügel schlürfet sich von, flieget der Sonne, fliegt den hellen Inseln entgegen, Die sich auf Wellen gaukelnd bewegen, wo wir in Chören jauchzende Höhen, über den Auen tanzende Schau, die sich im Freien alle zerstreuen. einige klimmen über die Höhen, Andere schwimmen über die Seen, andere schweben, alle zum Leben, alle zur Ferne, liebender Sterne, seliger Huld. Er schläft so recht, ihr luftigen, zarten Jungen. Ihr habt ihn treulich eingesungen. Für dies Konzert bin ich in eurer Schuld. Du bist noch nicht der Mann, den Teufel festzuhalten, umgaukelt ihn mit süßen Traumgestalten, versenkt ihn in ein Meer des Wahns. Doch dieser Schwelle, Zauber zu zerspalten, bedarf ich eines Rattenzahns. Nicht lange brauche ich zu beschwören, schon raschelt eine hier und wird sogleich mich hören. Der Herr der Ratten und der Mäuse, der Fliegenfrösche, Wanzenläuse befiehlt dir, dich hervorzuwagen und diese Schwelle zu benagen, so wie er sie mit Öl betupft. Da kommst du schon hervorgehopft und frisch ans Werk. Die Stelle, die mich bannte, die sitzt ganz vorne an der Kante. Noch einen Biss! So ist geschehen. Nun, Fauste, träume fort, bis wir uns wiedersehen. Bin ich denn abermals betrogen? Verschwindet so der geisterreiche Drang, dass mir ein Traum den Teufel vorgelogen und dass ein Pudel mir entsprang. Es klopft. Herein! Wer will mich wieder plagen? Ich bin's. Herein! Du musst es dreimal sagen. Herein denn! So gefällst du mir. Wir werden, hoffe ich, uns vertragen. Denn dir die Grillen zu verjagen, bin ich als edler Junker hier. In rotem, goldverbrämtem Kleide, das Mäntelchen von starrer Seide, die Hahnenfeder auf dem Hut mit einem langen spitzen Degen. Und rate nun dir, kurz und gut, dergleichen gleichfalls anzulegen, damit du losgebunden, frei erfahrest, was das Leben sei. In jedem Kleide werde ich wohl die Pein des engen Erdelebens fühlen. Ich bin zu alt, um nur zu spielen, zu jung, um ohne Wunsch zu sein. Was kann die Welt mir wohl gewähren? Entbehren sollst du, sollst entbehren. Das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren klingt, den unser ganzes Leben lang uns heiser jede Stunde singt. Nur mit Entsetzen wach ich morgens auf. Ich möchte bittere Tränen weinen, den Tag zu sehen, der mir in seinem Lauf nicht einen Wunsch erfüllen wird. Nicht einen, der selbst die Ahnung jeder Lust mit eigensinnigem Krittel mindert, die Schöpfung meiner regen Brust mit 1000 Lebensfratzen hindert. Auch muss ich, wenn die Nacht sich niedersenkt, mich ängstlich auf das Lager strecken. Auch da wird keine Rast geschenkt. Mich werden wilde Träume schrecken.
Der Gott, der mir im Busen wohnt, kann tief mein Innerstes erregen, der überall meinen Kräften thront. Er kann nach außen nichts bewegen und so ist mir das Dasein eine Last. Der Tod erwünscht, das Leben mir verhasst. Und doch ist nie der Tod ein ganz willkommener Gast. O selig der, dem er im Siegesglanze die blutigen Lorbeeren um die Schläfe windet, den ihr nach rasch durchrastem Tanze in eines Mädchens Armen findet. O, wär ich vor des hohen Geistes Kraft entzählt, entzückt dahingesunken. Und doch hat jemand einen braunen Saft in jener Nacht nicht ausgetrunken. Das Spionieren, scheint's, ist deine Lust. Allwissend bin ich nicht, doch viel ist mir bewusst. Wenn aus dem schrecklichen Gewühle ein süß bekannter Ton mich zog, den Rest von kindlichem Gefühle mit Anklang froher Zeit betrog, so fluch ich allem, was die Seele mit Lock- und Gaukelwerk umspannt und sie in dieser Trauerhöhle mit Blend- und Schmeichelkräften band, verflucht voraus die hohe Meinung, womit der Geist sich selbst umfängt. Verflucht das blendende Erscheinung, die sich an unsere Sinne drängt. Verflucht, was uns in Träumen heuchelt, des Ruhms der Namensdauer trug. Verflucht, was als Besitz uns schmeichelt, als Weib uns Kind, als Knecht und Pflug. Verflucht sei Mammon, wenn mit Schätzen er uns zu kühnen Taten regt, wenn er zu müßigem Ergötzen die Polster uns zurechte legt. Fluch sei dem Balsamsaft der Trauben, Fluch jener höchsten Liebeshuld, Fluch sei der Hoffnung, Fluch dem Glauben und Fluch vor allem der Geduld. Du hast sie zerstört, die schöne Welt, mit mächtiger Faust. Sie stürzt, sie zerfällt, ein Halbgott hat sie zerschlagen. Wir tragen die Trümmer ins Nichts hinüber und klagen über die verlorene Schöne. Mächtiger der Erdensöhne, Prächtiger baue sie wieder. in deinem Busen Baue sie auf. Neuen Lebenslauf beginne. Mit hellem Sinne. Und neue Lieder tönen darauf. Dies sind die Kleinen von den meinen. Höre, wie zu Lust und Taten altklug sie raten. In die Welt weit aus der Einsamkeit, wo Sinnen und Säfte stocken, wollen sie dich locken. Hör auf, mit deinem Gram zu spielen, der wie ein Geier dir am Leben frisst. Die schlechteste Gesellschaft lässt dich fühlen, dass du ein Mensch mit Menschen bist. Doch so ist nicht gemeint, dich unter das Pack zu stoßen. Ich bin keiner von den Großen, doch willst du mit mir vereint deine Schritte durchs Leben nehmen, so will ich mich gern bequemen, dein zu sein, auf der Stelle. Ich bin dein Geselle und mache ich dir's recht, bin ich dein Diener, bin dein Knecht. Und was soll ich dagegen dir erfüllen? Dazu hast du noch eine lange Frist. Nein, nein, der Teufel ist ein Egoist und tut nicht leicht, um Gottes Willen, was einem anderen nützlich ist. Sprich die Bedingung deutlich aus, ein solcher Diener bringt Gefahr ins Haus. Ich will mich hier zu deinem Dienst verbinden, auf deinen Wink nicht rasten und nicht ruhen. Wenn wir uns drüben wiederfinden, so sollst du mir das Gleiche tun. Das Drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du erst diese Welt zu Trümmern, die andere mag danach entstehen. Aus dieser Erde quillen meine Freuden und diese Sonne scheinet meinen Leiden. Kann ich mich erst von ihnen scheiden, dann mag, was will und kann geschehen. Davon will ich nichts weiter hören, ob man auch künftig hasst und liebt und ob es auch in jenen Sphären ein Oben oder Unten gibt. In diesem Sinne kannst du es wagen. Verbinde dich. Du sollst in diesen Tagen mit Freuden meine Künste sehen. Ich gebe dir
was noch kein Mensch gesehen. Was willst du, armer Teufel, geben? War deines Menschen Geist in seinem hohen Streben von deinesgleichen je gefasst? Doch hast du Speise, die nicht sättigt, hast rotes Gold, das ohne Rast Quecksilber gleich dir in der Hand zerrinnt, ein Spiel, bei dem man nie gewinnt, ein Mädchen, das an meiner Brust mit Äugeln schon dem Nachbar sich verbindet, der irre, schöne Götterlust, die wie ein Meteor verschwindet. Zeig mir die Frucht, die fault, ehe man sie bricht, und Bäume, die sich täglich neu begrünen. Ein solcher Auftrag schreckt mich nicht. Mit solchen Schätzen kann ich dienen. Doch guter Freund, die Zeit kommt auch heran, wo wir, was gut ist, in Ruhe schmausen mögen. Werd ich beruhigt je, mich auf ein Faulbett legen, so sei es gleich um mich getan. Kannst du mich schmeichelnd je belügen, dass ich mir selbst gefallen mag? Kannst du mich mit Genuss betrügen? Das sei für mich der letzte Tag. Die Wette biete ich. Top! Und Schlag auf Schlag werd ich zum Augenblicke sagen, verweile doch, du bist so schön. Dann magst du mich in Fesseln schlagen, dann will ich gern zugrunde gehen. Dann mag die Totenglocke schallen, dann bist du deines Dienstes frei. Die Uhr mag stehen, der Zeiger fallen, es sei die Zeit für mich vorbei. Bedenk es wohl. Wir werden es nicht vergessen. Dazu hast du ein volles Recht. Ich habe mich nicht freventlich vermessen. Wie ich beharre, bin ich Knecht, ob dein. Was frage ich oder wessen? Ich werde heute gleich beim Doktor Schmaus als Diener meine Pflicht erfüllen. Nur eines, um Lebens- oder Sterbens willen, bitte ich mir ein paar Zeilen aus. Auch was Geschriebenes forderst du, Pedant? Hast du noch keinen Mann, nicht Manneswort gekannt? Ist nicht genug, dass mein gesprochenes Wort auf ewig soll mit meinen Tagen schalten? Rast nicht die Welt in allen Strömen fort, um mich soll ein Versprechen halten? Doch dieser Wahn ist uns ins Herz gelegt. Wer mag sich gern davon befreien? Beglückt, wer Treuereien im Busen trägt, kein Opfer wird ihn je gereuen, allein am Pergament. Beschrieben und beprägt ist ein Gespenst, vor dem sich alle scheuen. Das Wort erstirbt schon in der Feder, die Herrscher führen Wachs und Leder. Was willst du, böser Geist, von mir? Erz, Marmor, Pergament, Papier, soll ich mit Griffel, Meißel, Feder schreiben? Ich gebe jede Wahl dir frei. Magst du deine Rednerei nur gleich so hitzig übertreiben? Ist doch ein jedes Blättchen gut. Du unterzeichnest dich mit einem Tröpfchen Blut. Wenn dies dir völlig Genüge tut, so mag es bei der Fratze bleiben. Blut ist ein ganz besonderer Saft. Nur keine Furcht, dass ich dies Bündnis breche. Das Streben meiner ganzen Kraft ist gerade das, was ich verspreche. Ich habe mich zu hoch gebläht, in deinen Rang gehöre ich nur. Der große Geist hat mich verschmäht. Vor mir verschließt sich die Natur. Des Denkens Faden ist zerrissen. Mir ekelt lange vor allem Wissen. Lass in den Tiefen der Sinnlichkeit uns glühende Leidenschaften stillen.
In undurchdrungenen Zauberhöllen sei jedes Wunder gleich bereit. Stürzen wir uns in das Rauschen der Zeit, ins Rollen der Begebenheit. Da mag denn Schmerz und Genuss, Gelingen und Verdruss miteinander wechseln, wie es kann. Nur rastlos betätigt sich der Mann. Euch ist kein Maß und Ziel gesetzt. Beliebt euch, überall zu naschen, im Fliehen etwas zu erhaschen, bekommt euch wohl, was euch ergötzen. Nur greift mir zu und seid nicht blöde. Du hörst es ja, von Freude ist nicht die Rede. Dem Taumel weih ich mich, dem schmerzlichsten Genuss, verliebtem Hass, erquickendem Verdruss. Mein Busen, der vom Wissensdrang geheilt ist, soll keinen Schmerzen künftig sich verschließen. Und was der ganzen Menschheit zugeteilt ist, will ich in meinem Innern selbst genießen. Mit meinem Geist das Höchste und Tiefste greifen, ihr Wohl und Weh auf meinen Busen häufen und so mein eigen Selbst zu ihrem Selbst erweitern und wie sie selbst am Ende auch ich zerscheitern. Oh, glaube mir, der manche 1000 Jahre an dieser harten Speise kaut, dass von der Wiege bis zur Bahre kein Mensch den alten Sauerteig verdaut. Glaub unser einem, dieses Ganze ist nur für einen Gott gemacht. Er findet sich in einem ewigen Glanze. Uns hat er in die Finsternis gebracht und euch taugt einzig Tag und Nacht. Allein ich will! Das lässt sich hören. Doch nur vor einem ist mir bang, die Zeit ist kurz. Die Kunst ist lang. Ich dächte, ihr ließet euch belehren. Assoziiert euch mit einem Poeten. Lasst den Herrn in Gedanken schweifen und alle edlen Qualitäten auf euren Ehrenscheitel häufen. Des Löwen Mut, des Hirsches Schnelligkeit, des Italieners feurig Blut, des Nordens Dauerbarkeit. Lasst ihn euch das Geheimnis finden, Großmut und Arglist zu verbinden und euch mit warmen Jugendtrieben nach einem Plane zu verlieben. Ich möchte selbst solch einen Herrn kennen. Ich würde ihn Herrn Mikrokosmos nennen. Was bin ich denn, wenn es nicht möglich ist, der Menschheit Krone zu erringen, nach der sich alle Sinne dringen? Du bist am Ende, was du bist. Setz dir Perücken auf von Millionen Locken, setz deinen Fuß auf ellenhohe Socken, du bleibst doch immer, was du bist. Ich fühl's. Vergebens habe ich alle Schätze des Menschengeists auf mich herbeigerafft. Und wenn ich mich am Ende niedersetze, quillt innerlich doch keine neue Kraft. Ich bin nicht um ein Haar breit höher, bin dem Unendlichen nicht näher. Mein guter Herr, ihr seht die Sachen, wie man die Sachen eben sieht. Wir müssen das gescheiter machen, ehe uns des Lebens Freude flieht. Was, Henker, freilich, Händ und Füße, Kopf und Hintern, die sind dein. Doch alles, was ich frisch genieße, ist das drum weniger mein? Wenn ich 6 Hengste zahlen kann, sind ihre Kräfte nicht die meinen? Ich renne zu, bin ein rechter Mann, als hätte ich 24 Beine. Drum frisch, lass alles Sinnen sein und grad mit in die Welt hinein. Ich sag es dir, ein Kerl, der spekuliert, ist wie ein Tier auf dürrer Heide, von einem bösen Geist im Kreis herumgeführt. Und ringsumher liegt schöne grüne Weide. Wie fangen wir das an? Ja, wir gehen eben fort. Was ist das für ein Marterort? Was heißt das für ein Leben führen? Sich und die Jungs enieren? Lass du das dem Herrn Nachbarn wanst. Was willst du dich, das Stroh zu dreschen plagen? Das Beste, was du wissen kannst, darfst du den Buben doch nicht sagen. Gleich höre ich einen auf dem Gange. Mir ist's unmöglich, ihn zu treffen. Der arme Knabe wartet lange. Der darf nicht ungetröstet gehen. Komm, gib mir deinen Rock und Mütze. Die Maske muss mir köstlich stehen.
Nun, überlass es meinem Witze. Ich brauche nur ein Viertelstündchen Zeit. Indessen mache dich zur schönen Fahrt bereit. Verachte nur Vernunft und Wissenschaft des Menschen allerhöchster Kraft. Lass nur in Blend- und Zauberwerken dich von dem Lügengeist bestärken, so habe ich dich schon. Unbedingt. Ihm hat das Schicksal einen Geist gegeben, der ungebändigt immer vorwärts dringt und dessen übereiltes Streben der Erde Freuden überspringt. Den schleppe ich durch das wilde Leben, durch flache Unbedeutendheit. Er soll mir zappeln, starren, kleben. Von seiner Unersättlichkeit soll Speis und Trank vor gierigen Lippen schweben. Er wird der Quickung sich umsonst erflehen und hätte er sich auch nicht dem Teufel übergeben, er müsste doch zugrunde gehen. Ich bin allhier erst kurze Zeit und komme voll Ergebenheit, einen Mann zu sprechen und zu kennen, den alle mir mit Ehrfurcht nennen. Eure Höflichkeit erfreut mich sehr. Ihr seht einen Mann wie andere mehr. Habt ihr euch sonst schon umgetan? Ich bitte euch, nehmt euch meiner an. Ich komme mit allem guten Mut, leidlichem Geld und frischem Blut. Meine Mutter wollte mich kaum entfernen. Ich möchte gerne was Rechtes hier draußen lernen. Ja, da seid ihr eben recht am Ort. Aufrichtig, möchte schon wieder fort. In diesen Mauern, diesen Hallen will es mir keineswegs gefallen. Es ist ein gar beschränkter Raum. Man sieht nichts Grünes, keinen Baum. Und in den Sälen, auf den Bänken, vergeht mir Hören, Sehen und Denken. Das kommt nur auf Gewohnheit an. So nimmt ein Kind der Mutterbrust nicht gleich im Anfang willig an, doch bald ernährt es sich mit Lust. So wird's euch an der Weisheit brüsten, mit jedem Tage mehr Gelüsten. An ihrem Hals will ich mit Freuden hangen, doch sagt mir nur, wie kann ich hingelangen? Erklärt euch, ehe ihr weitergeht, was wählt ihr für eine Fakultät? Ich wünschte, recht gelehrt zu werden und möchte gern, was auf der Erden und in dem Himmel ist, erfassen. Die Wissenschaft und die Natur. Da seid ihr auf der rechten Spur. Doch müsst ihr euch nicht zerstreuen lassen. Ich bin dabei mit Seele und Leib. Doch freilich würde mir behagen ein wenig Freiheit und Zeitvertreib an schönen Sommerfeiertagen. Gebraucht der Zeit. Sie geht so schnell von hinnen. Doch Ordnung! Lehrt euch Zeit gewinnen! Mein teurer Freund, ich rate euch drum zuerst Collegium Logicum. Da wird der Geist euch wohl dressiert in spanische Stiefel, eingeschnürt, dass er bedächtiger so fortan hinschleiche die Gedankenbahn. Und nicht etwa die kreuz und quer, irrlichte Liere, hin und her. Dann lehret man euch manchen Tag das, was ihr sonst auf einen Schlag getrieben, wie Essen und Trinken frei. 1, 2, 3, dazu nötig sei. Zwar ist's mit der Gedankenfabrik wie mit einem Webermeisterstück, wo Eintritt 1000 Fäden regt, die Schifflein herüber, hinüber, schießen die Fäden ungesehen fließen, ein Schlag 1000 Verbindungen schlägt. Der Philosoph, der tritt herein und beweist euch, es müsste so sein. Das erste wäre so, das zweite so und drum das dritte und vierte so. Und wenn das erste und zweite nicht wäre, das dritte und vierte wäre nimmermehr. Das preisen die Schüler aller Orten, sind aber keine Weber geworden. Er will was Lebendiges erkennen und beschreiben, versucht erst den Geist herauszutreiben. Dann hat er die Teile in seiner Hand, fehlt leider nur das geistige Band. Enchelici naturae nennt's die Chemie,
spottet ihrer selbst und weiß nicht wie. Kann euch nicht eben ganz verstehen. Das wird nächstens schon besser gehen, wenn ihr lernt, alles reduzieren und gehörig klassifizieren. Mir wird von alledem so dumm, als ging mir ein Mühlrad im Kopf herum. Nachher, vor allen anderen Sachen, müsst ihr euch an die Metaphysik machen. Da seht, dass ihr tiefsinnig fasst, was in das Menschenhirn nicht passt. Für was reingeht und nicht reingeht, ein prächtiges Wort zu Diensten steht. Doch vorerst dieses halbe Jahr neben Jahr der besten Ordnung war. 5 Stunden habt ihr jeden Tag, seid drinnen mit dem Glockenschlag, habt euch vorher wohl präpariert, Paragraphos wohl einstudiert, damit ihr nachher besser seht, dass er nichts sagt, als was im Buche steht. Doch euch des Schreibens ja befleißt, als diktiert euch der Heilige Geist. Das sollt ihr mir nicht zweimal sagen. Ich denke mir, wie viel es nützt, denn was man schwarz auf weiß besitzt, kann man getrost nach Hause tragen. Doch wählt mir eine Fakultät. Zur Rechtsgelehrsamkeit kann ich mich nicht bequemen. Ich kann es euch so sehr nicht übel nehmen. Ich weiß, wie es um diese Lehre steht. Es erben sich Gesetze und Rechte wie eine ewige Krankheit fort. Sie schleppen von Geschlecht sich zum Geschlechte und rücken sacht von Ort zu Ort. Vernunft wird Unsinn, Wohltat, Plage. Weht ihr, dass du ein Enkel bist vom Rechte, das mit uns geboren ist, von dem ist leider nie die Frage. Mein Abscheu wird durch euch vermehrt. O glücklich der, den ihr belehrt. Fast möchte ich nun Theologie studieren. Ich wünschte nicht, euch irre zu führen, was diese Wissenschaft betrifft. Es ist so schwer, den falschen Weg zu meiden. Es liegt in ihr so viel verborgenes Gift und von der Arznei ist kaum zu unterscheiden. Am besten ist auch hier, wenn ihr nur einen hört und auf des Meisters Worte schwört. Im Ganzen haltet euch an Worte. Dann geht ihr durch die sichere Pforte zum Tempel der Gewissheit ein. Doch ein Begriff muss bei dem Worte sein. Das ist schon gut, nur muss man sich nicht allzu ängstlich quälen, denn eben, wo Begriffe fehlen, da stellt ein Wort zur rechten Zeit sich ein. Mit Worten lässt sich trefflich streiten, mit Worten ein System bereiten, an Worte lässt sich trefflich glauben, von einem Wort lässt sich kein Jota rauben. Verzeiht, ich halte euch auf mit vielen Fragen. Allein ich muss euch noch bemühen. Wollt ihr mir von der Medizin nicht auch ein kräftiges Wörtchen sagen? Auch 3 Jahre ist eine kurze Zeit und Gott, das Feld ist gar zu weit. Wenn man einen Fingerzeig nur hat, lässt sich schon eher weiter fühlen. Ich bin des trockenen Tons nun satt, muss wieder recht den Teufel spielen. Der Geist der Medizin ist leicht zu fassen. Ihr durchstudiert die große, kleine Welt, um es am Ende gehen zu lassen, wie es Gott gefällt. Vergebens, dass ihr ringsum wissenschaftlich schweift. Ein jeder lernt nur, was er lernen kann. Doch der den Augenblick ergreift, das ist der rechte Mann. Ihr seid noch ziemlich wohl gebaut. An Kühnheit wird es euch auch nicht fehlen. Und wenn ihr euch nur selbst vertraut, vertrauen euch die anderen Seelen. Besonders lernt die Weiber führen. Es ist ihr ewiges Weh und ach so tausendfach aus einem Punkte zu kurieren. Und wenn ihr halbwegs ehrbar tut, dann habt ihr sie alle unterm Hut. Ein Titel muss sie erst vertraulich machen, dass eure Kunst viel Künste übersteigt. Zum Willkommen tappt ihr dann nach allen 7 Sachen, um die ein anderer viele Jahre streicht. Versteht das Pölzlein wohl zu drücken, fasst sie dann mit feurig schlauen Blicken wohl um die schlanke Hüfte frei. Sie sehen, wie fest geschnürt sie sei. Das sieht schon besser aus, man sieht doch wo und wie. Grau, teurer Freund, ist alle Theorie. Und grün des Lebens, goldener Baum. Ich schwöre euch zu, mir ist's als wie im Traum. Dürfte ich euch wohl ein andermal beschweren, von eurer Weisheit auf den Grund zu hören? Was ich vermag, soll gern geschehen. Ich kann unmöglich wieder gehen. Ich muss euch noch mein Stammbuch überreichen. Gönn eure Gunst mir dieses Zeichen. Sehr wohl.
Eritis sicut Deus scientes bonum et malum. Eritis sicut Deus scientes bonum et malum. Folgt nur dem alten Spruch und meiner Muhme, der Schlange. Die wird gewiss einmal bei deiner Gottähnlichkeit bange. Wohin soll es nun gehen? Wohin es dir gefällt. Wir sehen die kleine, dann die große Welt. Mit welcher Freude, welchem Nutzen wirst du den Kursum durchschmarutzen? Allein mir fehlt die leichte Lebensart. Es wird mir der Versuch nicht glücken. Ich wusste nie, mich in die Welt zu schicken. Vor anderen fühle ich mich so klein. Ich werde stets verlegen sein. Mein guter Freund, das wird sich alles geben. Sobald du dir vertraust, sobald weißt du zu leben. Wie kommen wir denn aus dem Haus? Wo hast du Pferde, Knecht und Wagen? Wir breiten nur den Mantel aus. Er soll uns durch die Lüfte tragen. Du nimmst bei diesem kühnen Schritt nur keinen großen Bündel mit. Ein bisschen Feuerluft, die ich bereiten werde, hebt uns behende von dieser Erde. Und sind wir leicht, so geht es schnell hinauf. Gratuliere dir zum neuen Lebenslauf. Will keiner trinken? Kann er lachen? Ich will euch leeren Gesichtern machen. Ihr seid ja heute wie nasses Stroh und brennt sonst immer lichterloh. Das liegt an dir. Du bringst ja nichts herbei, nicht eine Dummheit, keine Sauerei. Da hast du beides. Doppelschwein. Ihr wollt es ja, man soll es sein. Zur Tür hinaus, wer sich entzweit, mit offener Brust singt runter, sauft und schreit. Au, holla, ho, holla. Baby, ich bin verloren. Au, holla, ho, Baumwolle, der Kerl schmeckt mir die Ohren. Wenn das Gebell wieder schallt, fühlt man des rechtesten Basses Grundgewalt. So recht hinaus, mit dem der etwas übel nimmt. Auf holla, holla, ho. Auf holla, holla, ho. Die Kehlen sind gestimmt. Das liebe, heilige, römische Reich, wir hält's nur noch zusammen. Ein garstiges Lied. Pfui! Ein politisches Lied. Ein leidiges Lied. Dank Gott mit jedem Morgen, dass er nicht braucht, fürs römische Reich zu sorgen. Ich halte es wenigstens für reichlichen Gewinn, dass ich nicht Kaiser oder Kanzler bin. Doch muss auch uns ein Oberhaupt nicht fehlen. Wir wollen einen Papst erwählen. Ihr wisst, welch eine
Qualität den Ausschlag gibt, den Mann erhöht. Spring dich auf, Frau Nachtigall, grüß mir mein Liebchen 10.000 Mal. Dem Liebchen keinen Gruß, ich will davon nichts hören. Dem Liebchen Gruß und Kuss, du wirst mir sich verwehren. Regel auf in stiller Nacht, Regel auf, der Liebste wacht. Riegel zu des Morgens früh. Ja, singe nur und lob und rühme sie. Ich will zu meiner Zeit schon lachen. Sie hat mich angeführt, dir wird sie's auch so machen. Zum Liebsten sei ein Kobold hier beschert. Der mag mit dir auf einem Kreuzweg schäkern. Ein alter Bock, wenn er vom Blocksberg kehrt, mag im Galopp noch gute Nacht dir meckern. Ein braver Kerl von echtem Fleisch und Blut ist für die Dirne viel zu gut. Ich will von keinem Gruße wissen, als ihr die Fenster eingeschmissen. Pass auf, horcht mir, ihr Herren. Gesteht, ich weiß zu leben, verliebte Leute sitzen hier und diesen muss nach Standesgebühr zur guten Nacht nicht was zum Besten geben. Gebt Acht. Ein Lied vom neuesten Schnitt und singt den Rundrein kräftig mit. Es war eine Ratte im Kellernest, lebte nur von Fett und Butter, hatte sich ein Ränzlein angemästet, als wie der Doktor Luther. Die Köchin hat ihr Gift gestellt, da war's so eng ihr in der Welt, als hätte sie lieb im Leibe, als hätte sie lieb im Leibe. Sie fuhr herum, sie fuhr heraus und soff aus allen Pfützen. Zernagt, zerkratzt das ganze Haus, wollte nicht ihr Wüten nützen. Sie tat gar manchen Ängstesprung, bald hatte das arme Tier genungen, als hätte es lieb im Leibe, als hätte es lieb im Leibe. Sie kam vor Angst am hellen Tag eine Küche zugelaufen, fiel an den Herd und zuckte und lag und tat erbärmlich schnaufend. Da lachte die Vergifterin noch, aha, sie pfeift auf dem letzten Loch, als hätte sie lieb im Leibe, als hätte sie lieb im Leibe. Wie sich die Plattenburschen freuen. Es ist mir eine rechte Kunst, den armen Ratten Gift zu streuen. Sie stehen wohl sehr in deiner Gunst. Der Schmerbauch mit der kahlen Platte. Das Unglück macht ihn zahm und mild. Er sieht in der geschwollenen Ratte sein ganz natürliches Ebenbild. Ich muss dich nun vor allen Dingen in lustige Gesellschaft bringen. Damit du siehst, wie leicht sich's leben lässt. Dem Volke hier wird jeder Tag ein Fest. Mit wenig Witz und viel Behagen dreht jeder sich im engen Zirkeltanz wie junge Katzen mit dem Schwanz. Wenn sie nicht über Kopfweh klagen, solange der Wirt nur weiter borgt, sind sie vergnügt und unbesorgt. Die kommen eben von der Reise. Man sieht's an ihrer wunderlichen Weise. Die sind nicht eine Stunde hier. Wahrhaftig, du hast recht. Mein Leipzig löbe ich mir. Es ist ein klein Paris und bildet seine Leute. Für was siehst du die Fremden an? Lasst mich nur gehen. Bei einem vollen Glas ziehe ich wie einen Kinderzahn den Burschen leicht die Würmer aus der Nase. Sie scheinen mir aus einem edlen Haus. Sie sehen stolz und unzufrieden aus. Marktschreier sind's gewiss, ich wette. Vielleicht. Acht, ich schraube sie. Den Teufel spürt das Völkchen nie, und wenn er sie beim Kragen hätte. Seid uns gegrüßt, ihr Herr. Vielen Dank zum Gegengruß. Was hängt der Kerl auf einem Fuß? Ist es erlaubt, uns auch zu euch zu setzen? Statt eines guten Trunks, den man nicht haben kann, soll die Gesellschaft uns ergötzen. Ihr scheint ein sehr verwöhnter Mann. Ihr seid wohl spät von Rippach aufgebrochen. Habt ihr mit Herrn Hans Arsch noch erst zur Nacht gespeist? Heute sind wir nur vorbeigereist. Wir haben ihn das letzte Mal gesprochen. Von seinen Vettern wusste er viel zu sagen. Viel Grüße hat er uns an jeden von euch aufgetragen. Da hast du's, der versteht's. Ein pfiffiger Patron. Und warte nur, ich krieg ihn schon. Wenn ich nicht irrte, hörten wir geübte Stimmen Chorus singen.
Gewiss, Gesang muss trefflich hier von dieser Wölbung widerklingen. Seid ihr wohl gar ein Virtuos? Oh nein, die Kraft ist schwach. Allein die Lust ist groß. Gebt uns ein Lied. Wenn ihr begehrt, die Menge. Nur auch ein nagelneues Stück. Ja, wir kommen erst aus Spanien zurück, dem schönen Land des Weins und der Gesänge. Es war einmal ein König, der hat einen großen Floh. Horcht, ein Floh. Habt ihr das wohl gefasst? Ein Floh ist mir ein sauberer Gast. Es war einmal ein König, der hat einen großen Floh. Den liebt er gar nicht wenig, als wie seinen eigenen Sohn. Da rief er seinen Schneider, der Schneider kam heran. Da misst dem Junker Kleider und misst ihm Hosen an. Vergesst nur nicht, dem Schneider einzuschaffen, dass er mir aufs genaueste misst und dass so lieb sein Kopf ihm ist, die Hosen keine Falten werden. In Sammet und in Seide ward er nun angetan, hatte Bänder auf dem Kleide, hat auch ein Kreuz daran und war sogleich Minister und hat einen großen Stern. Da wurden seine Geschwister bei Hof auch große Herren. Ja. Und Herrn und Frauen am Hofe, die waren sehr geplagt. Die Königin und den Zofe, gestochen und genagt. Und durften sie nicht knicken und fix sie jucken nicht. Wir knicken und ersticken, doch gleich, wenn einer sticht. Ja, ja, wir knicken und ersticken, doch gleich, wenn einer sticht. Bravo, bravo, das war schön! So soll es jedem Floh ergehen. Spitzt die Finger und packt sie fein! Es lebe die Freiheit! Es lebe der Wein! Ich tränke gern ein Glas, die Freiheit hoch zu ehren, wenn eure Weine nur ein bisschen besser wären. Wir mögen das nicht wieder hören. Oh, ich fürchte nur, der Wirt beschweret sich, sonst gäb ich diesen werten Gästen aus unserem Keller was zum Besten. Nur immer her! Ich nehm's auf mich. Schafft ihr ein gutes Glas, so wollen wir euch loben. Nur gebt nicht gar zu kleine Proben, denn wenn ich judizieren soll, verlange ich auch das Maul recht voll. Sie sind vom Rheine, wie ich spüre. Schafft einen Bohrer an. Was soll mit denen geschehen? Er hat doch nicht die Fässer vor der Türe. Da hinten hat der Wirt ein Körbchen Werkzeug stehen. Nun, sagt, was wünschet ihr zu schmecken? Wie meint ihr das? Habt ihr so mancherlei? Oh, ich stelle es einem jeden frei. Du fängst schon an, die Lippen abzulecken. Gut, wenn ich wählen soll, so will ich Rheinwein haben. Das Vaterland verleiht die allerbesten Gaben! Verschafft ein wenig Wachs, die Pfropfen gleich zu machen. Das sind Taschenspielersachen. Und ihr? Ich will Champagnerwein und recht mussieren soll er sein. Man kann nicht stets das Fremde meiden, das Gute liegt uns oft so fern. Ein echter deutscher Mann kann keinen Franzen leiden. Doch ihre Weine trinkt er gern. Ich muss gestehen, den Sauren mag ich nicht. Gib mir ein Glas vom echten Süßen. Euch soll sogleich Türkei fließen. Mein Herrn, seht mir ins Gesicht. Ich sehe es ein, ihr habt uns nur zum Besten. Ei, ei. Mit solchen edlen Gästen wäre das ein bisschen viel gewagt. Geschwind nur gerade herausgesagt, mit welchem Weine kann ich dienen? Mit jedem, nur nicht lang gefragt. Trauben trägt der Weinstock.
Hörner der Ziegenbock. Der Wein ist saftig, Holz wie Reben. Der hölzerne Tisch kann Wein auch geben. Ein tiefer Blick in die Natur. Hier ist ein Wunder. Glaubet mir. Nun, zieht die Pfropfen und genießt. Oh, schöner Brunnen, der uns fließt. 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 Nur hütet euch, dass ihr mir nichts vergießt. Und ist ganz Annibalisch wohl, als sie 500 Säuen. Das Volk ist frei. Seht an, wie wohl es ihm geht. Ich hätte Lust, nun abzufahren. Gebt nur erst acht, die Bestialität wird sich gleich herrlich offenbaren. Helft! Feuer! Helft! Die Hölle brennt! Sei ruhig, freundliches Element. Für diesmal war das nur ein Tropfen, Fegefeuer. Was soll das sein? Wart ihr bezahlt, ist teuer. Es scheint mir, dass ihr uns nicht kennt. Lass uns das zum zweiten Male bleiben. Ich dächte, wir hießen ihn ganz sachte seitwärts gehen. Was, Herr? Er will sich unterstehen und hier sein Hokuspokus treiben. Still, altes Weinfass. Du Besenstiel! Du willst uns gar noch grob begegnen? Wart nur, das soll Schläge regnen. Ich brenne! Ich brenne! Zauberei! Stoß zu, der Kerl ist vogelfrei. Falsch Gebild und Wort verändern Sinn und Ort. Seid hier und dort. Wo bin ich? Welches schöne Land! Weinberge. Sieh ich recht? Und Trauben gleich zur Hand. Hier, unter diesem grünen Laube. Seht, welch ein Stock. Seht, welche Traube. Irrtum, lass los, der Augen Band, und merkt euch, wie der Teufel spaße. Was gibt's? Weh. War das deine Nase? Deine hab ich in der Hand. Es war ein Schlag, der ging durch alle Glieder. Schafft einen Stuhl. Ich sinke nieder. Nun sag mir nur, was ist geschehen? Wo ist der Kerl? Wenn ich ihn spüre, er soll mir nicht lebendig gehen. Ich hab ihn selbst hinaus zur Kellertüre auf einem Fasse reiten sehen. Es liegt mir bleischwer in den Füßen. Mein, sollte wohl der Wein noch fließen? Betrug war alles. Lug und Schein. Mir deuchte doch, als tränk ich Wein. Und wie war das mit den Trauben? Nun sag mir eins, man soll kein Wunder glauben.
versteht das tolle Zauberwesen. Versprichst du mir, ich soll genesen in diesem Wust von Raserei? Verlange ich Rat von meinem alten Weibe und schafft die Sudelköcherei wohl 30 Jahre mir vom Leibe. Weh mir, wenn du nichts Besseres weißt, schon ist die Hoffnung mir verschwunden. Hat die Natur und hat ein edler Geist nicht irgendeinen Balsam ausgefunden? Mein Freund, nun sprichst du wieder klug. Dich zu verjüngen gibt's auch ein natürliches Mittel. Allein es steht in einem anderen Buch und ist ein wunderliches Kapitel. Ich will es wissen. Gut. Ein Mittel ohne Geld und Arzt und Zauberei zu haben, begib dich gleich hinaus aufs Feld, fang an zu hacken und zu graben. Erhalte dich und deinen Sinn in einem ganz beschränkten Kreis, ernähre dich mit ungemischter Speise, lebe mit dem Vieh als Vieh und achte es nicht für Raub, den Acker, den du erntest, selbst zu düngen. Das ist das beste Mittel, glaub, auf 80 Jahre dich zu verjüngen. Das bin ich nicht gewöhnt. Ich kann mich nicht bequemen, den Spaten in die Hand zu nehmen. Das enge Leben steht mir gar nicht an. So muss denn doch die Hexe dran. Warum denn just das alte Weib? Kannst du den Trank nicht selber brauen? Das wäre ein schöner Zeitvertreib. Ich wollte indes wohl 1000 Brücken bauen. Nicht Kunst und Wissenschaft allein. Geduld will bei dem Werke sein. Ein stiller Geist ist jahrelang beschäftigt. Die Zeit nur macht die feine Gärung kräftig. Und alles, was dazugehört, es sind ganz wunderbare Sachen. Der Teufel hat sich zwar gelehrt, allein der Teufel kann es nicht machen. Sieh, welch ein zierliches Geschlecht. Das ist die Magd, das ist der Knecht. Es scheint, die Frau ist nicht zu Hause. Beim Schmause aus dem Haus zum Schornstein hinaus. Hinaus! Hinaus! Wie lange pflegt sie wohl zu schwärmen? Solange wir uns die Pfoten wärmen. Pfoten wärmen! Pfoten wärmen! No. Wie findest du die zarten Tiere? So abgeschmackt, dass ich nur jemand sah. Nein. Ein Diskurs wie dieser da ist gerade der, den ich am liebsten führe. So, sagt mir doch, verfluchte Puppen, was quirlt ihr in dem Brei herum? Wir kochen Breite. Da habt ihr ein großes Publikum. Oh, würfle nur gleich und mache mich reich und lass mich gewinnen. Gar schlecht ist's bestellt. Und wär ich bei Geld, so wär ich bei Sinnen. Wie glücklich würde sich der Affe schätzen, könnte er nur auch ins Lotto setzen. Das ist die Welt. Sie steigt und fällt und rollt beständig. Sie klingt wie Glas, wie bald bricht, das ist hohl inwendig. Hier glänzt sie sehr und hier noch mehr. Ich bin lebendig. Mein lieber Sohn, halt dich davon, du musst sterben. Sie ist von Ton, es gibt Scherben. Was soll das Sie? Wärst du ein Dieb, wollte ich dich gleich erkennen. Sieh durch das Sieb, erkennst du den Dieb? Und darfst du nicht nennen? Und dieser Topf! Der alberne Tod! Er kennt nicht den Topf! Er kennt nicht den Kessel! Unhöfliches Tier! Den Wedel nimm hier und setz dich ins Sessel! Was sehe ich? Welch ein himmlisches Bild zeigt sich in diesem Zauberspiel. Oh, Liebe, leihe mir den schnellsten deiner Flügel und führe mich in ihr Gefilde. Ach, wenn ich nicht auf dieser Stelle bleibe, wenn ich es wage, nahe zu gehen, kann ich sie nur wie im Nebel sehen. Das schönste Bild von einem Weibe. Ist's möglich, ist das Weib so schön? Muss ich an diesem hingestreckten Leibe den Inbegriff von allen Himmeln sehen? So etwas
findet sich auf Erden? Natürlich, wenn ein Gott sich erst 6 Tage plagt und selbst am Ende Bravo sagt, dann muss es was Gescheites werden. Für diesmal sie dich immer satt. Ich weiß dir, so ein Schätzchen auszuspüren. Und selig, wer das gute Schicksal hat, als Bräutigam sie heimzuführen. Hier sitze ich wie der König auf dem Throne. Den Zepter halte ich hier. Es fehlt nur noch die Krone. Und sei doch so gut mit Schweiß und mit Blut die Krone zu leimen. Nun ist das geschehen. Wir reden und sehen, Wir hören und freuen. Ich werde schier verrückt. Nun fängt mir an, fast selbst der Kopf zu schwanken. Und wenn es uns glückt und wenn es sich schickt, so sind es Gedanken. Mein Busen fängt mir an zu brennen und entfernen wir uns nur geschwind. Nun, wenigstens muss man bekennen, dass es aufrichtige Poeten sind. Verdammtes Tier! Verfluchte Sau! Versäumst den Kessel! Versenkst die Frau! Verfluchtes Tier! Was ist das hier? Wer seid ihr hier? Was wollt ihr da? Wer schlich sich ein? Die Feuerpein! Euch ins Gebein! Da liegt der Brei! Da liegt das Glas! Es ist nur Spaß! Der tanzt du ab zu deiner Melodie! Erkennst du mich, Scheusal, hier Pedo? Erkennst du deinen Herrn und Meister? Was hält mich ab so? Schlag ich zu! Zerschmettere dich und deine Katzengeister! Hast du vom roten Wams nicht mehr Respekt? Kannst du die Hahnenfeder nicht erkennen? Habe ich dies Angesicht versteckt? Soll ich mich etwa selber nennen? Oh Herr, verzeiht den rohen Gruß. Seh ich doch keinen Pferdefuß. Wo sind denn eure beiden Raben? Für diesmal kommst du so davon, denn freilich ist es eine Weile schon, dass wir uns nicht gesehen haben. Auch die Kultur, die alle Welt beleckt, hat auf den Teufelsjäger gestreckt. Das nordische Phantom ist nun nicht mehr zu schauen. Was siehst du? Hörner, Schweif und Klauen. Und was den Fuß betrifft, den ich nicht missen kann, der würde mir bei Leuten schaden. Darum bediene ich mich wie mancher junge Mann seit vielen Jahren falscher Waden. Sinn und Verstand verliere ich schier. Seh ich den Junker Satan wieder hier? Den Namen weit verbitte ich mir. Warum? Was hat er euch getan? Er ist schon lang ins Fabelbuch geschrieben. Allein, die Menschen sind nicht besser dran. Den Bösen sind sie los, die Bösen sind geblieben. Du nennst mich Herr Baron, so ist die Sache gut. Ich bin ein Kavalier, wie andere Kavaliere. Du zweifelst nicht an meinem edlen Blut, sieh her. Das ist das Wappen, das ich führe. Das ist in eurer Art. Ihr seid ein Schelm, wie ihr nur immer wart. Mein Freund, das lerne wohl verstehen, das ist die Art, mit Hexen umzugehen. Nun sagt ihr Herren, was ihr schafft. Ein gutes Glas von dem bekannten Saft. Doch muss ich euch ums Älteste bitten, die Jahre doppeln seine Kraft. Sehr gern. Hier habe ich eine Flasche, aus der ich selbst zuweilen nasche. Die auch nicht mehr im Mindesten stinkt. Ich will euch gern ein Gläschen geben. Doch wenn es dieser Mann unvorbereitet trinkt, so kann er, das wisst ihr wohl, nicht eine Stunde leben. Es ist ein guter Freund, dem es gedeihen soll. Ich gönn ihm gern das Beste deiner Küche. Zieh deinen Kreis, sprich deine Sprüche und gib ihm eine Tasse voll. Ja! Nein, sage mir, was soll das werden?
Das tolle Zeug, die rasenden Gebärden, der abgeschmackteste Betrug sind mir bekannt. Da hast genug. Ei, Possen, das ist nur zum Lachen, sei nur nicht ein so strenger Mann. Sie muss als Arzt ein Hokuspokus machen, damit der Saft dir wohl gedeihen kann. Du musst verstehen, aus 1 macht 10 und 2 lass gehen und 3 macht gleich. So bist du reich. Verlier die 4 aus 5 und 6, so sagt die Hex, mach 7 oder 8. Es ist vollbracht. Und 9 ist 1 und 10 ist keins. Das ist das Hexeneinmaleins. Mich dünkt, die Alte spricht im Fieber. Das ist noch lange nicht vorüber. Ich kenne es wohl, so klingt das ganze Buch. Ich habe manche Zeit damit verloren. Denn ein vollkommener Widerspruch bleibt gleich geheimnisvoll für Kluge wie für Toren, mein Freund. Die Kunst ist alt und neu. Es war die Art zu allen Zeiten durch 3 und 1 und 1 und 3 Irrtum statt Wahrheit zu verbreiten. So schwätzt und lehrt man ungestört. Wer will sich mit den Narren befassen? Gewöhnlich glaubt der Mensch, wenn er nur Worte hört, es müsse sich dabei doch auch was denken lassen. Die hohe Kraft der Wissenschaft, der ganzen Welt verborgen. Und wer nicht denkt, dem wird sie geschenkt, der hat sie, ohne Sorge. Was sagt sie uns für Unsinn vor? Es wird mir gleich der Kopf zerbrechen. Mich dünkt nicht ein ganzes Chor von 100.000 Narren sprechen. Genug, oh treffliche Sibylle! Gib deinen Trunk herbei und fülle die Schale rasch bis an den Rand hinan. Denn meinem Freund wird dieser Trunk nicht schaden, ist ein Mann von vielen Graden, der manchen guten Schluck getan. Nur frisch hinunter, immer zu. Es wird dir gleich das Herz erfreuen. Bist mit dem Teufel du und willst dich vor der Flamme scheuen. Mög euch das Schlückchen wohl behagen. Nur frisch hinaus. Du darfst nicht ruhen. Und kann ich dir was zu Gefallen tun, so darfst du mir es nur auf Walpurgis sagen. Lass mich nur schnell noch in den Spiegel schauen. Das Frauenbild war gar zu schön. Nein, nein, du sollst das Muster aller Frauen nun bald leibhaftig vor dir sehen. Du siehst mit diesem Trank im Leibe bald Helena in jedem Weibe.
Mein schönes Fräulein, darf ich wagen, meinen Arm und Geleit ihr anzutragen? Bin weder Fräulein, weder schön, kann ungeleitet nach Hause gehen. Beim Himmel, dieses Kind ist schön. So etwas habe ich nie gesehen. Sie ist so sitt- und tugendreich und etwas schnippisch doch zugleich. Der Lippe rot, der Wange Licht, die Tage der Welt vergesse ich's nicht. Wie sie die Augen niederschlägt, hat tief sich in mein Herz geprägt. Wie sie kurz angebunden war, das ist nun zum Entzücken gar. Ja, du musst mir die Dirne schaffen. Nun, welche? Sie ging just vorbei. Da, die! Die kam von ihrem Pfaffen, der sprach sie aller Sünden frei. Ich schlich mich hart am Stuhl vorbei. Sie ist ein gar unschuldiges Ding, das eben für nichts zur Beichte ging. Über die habe ich keine Gewalt. Sie ist über 14 Jahre doch alt. Du sprichst ja wie Hans liederlich. Der begehrte jede liebe Blume für sich und dünkelt ihm, es wäre kein Ehr und Gunst, die nicht zu pflücken wäre. Geht aber doch nicht immer an. Mein Herr Magister Lobesan, lass er mich mit dem Gesetz in Frieden. Und das sage ich ihm, kurz und gut, wenn nicht das süße junge Blut heute Nacht in meinen Armen ruht, so sind wir um Mitternacht geschieden. Bedenkt, was gehen und stehen mag. Ich brauche wenigstens 14 Tage, nur die Gelegenheit auszuspüren. Hätte ich nur 7 Stunden Ruhe, brauchte den Teufel nicht dazu, so ein Geschöpfchen zu verführen. Ihr sprecht schon fast wie ein Franzos. Doch bitte ich, lasst euch nicht verdrießen. Was hilft's nur, gerade zu genießen? Die Freude ist lange nicht so groß, als wenn ihr herum mit allerlei Brimborium das Püppchen geknetet und zugerichtet, wie's lehret manche welsche Geschichte. Im Appetit auch ohne das. Jetzt ohne Schimpf und ohne Spaß. Ich sage euch, mit dem schönen Kind geht's ein für allemal nicht geschwind. Mit Sturm ist da nichts einzunehmen. Wir müssen uns zur List bequemen. Schaff mir etwas vom Engelsschatz. Führ mich an ihren Ruheplatz. Schaff mir ein Halstuch von ihrer Brust, ein Strumpfband meiner Liebeslust. Damit ihr seht, dass ich eurer Pein will förderlich und dienstlich sein, wollen wir keinen Augenblick verlieren, will euch noch heute in ihr Zimmer führen. Und soll sie sehen, sie haben... Nein, sie wird bei einer Nachbarin sein. Indessen könnt ihr ganz allein an aller Hoffnung künftiger Freunde in ihrem Dunstkreis satt euch weiden. Können wir hin? Es ist noch zu früh. Sorg du mir für ein Geschenk für sie. Gleich schenken? Das ist brav. Da wird er reüssieren. Ich kenne manchen schönen Platz und manchen alt vergrabenen Schatz. Ich muss ein bisschen revidieren. Ich gäbe was drum, wenn ich nur wüsst, wer heute der Herr gewesen ist. Er sah gewiss recht wacker aus und ist aus einem edlen Haus. Das konnte ich ihm an der Stirne lesen. Er wäre auch sonst nicht so keck gewesen. Herein. Ganz leise. Nur herein. Ich bitte dich, lass mich allein. Nicht jedes Mädchen hält so rein. Willkommen, süßer Dämmerschein, der du dies Heiligtum durchwebst. Ergreif mein Herz, du süße Liebespein, die du vom Tau der Hoffnung schmachtend lebst.
Wie atmet rings Gefühl der Stille, der Ordnung, der Zufriedenheit. In dieser Armut, welche Fülle, in diesem Kerker, welche Seligkeit. O, nimm mich auf, der du die Vorwelt schon bei Freude und Schmerz im offenen Arm empfangen. Wie oft, ach, hat an diesem Väterthron schon eine Schar von Kindern rings gehangen. Vielleicht hat, dankbar für den heiligen Christ, mein Liebchen hier mit vollen Kinderwangen dem Ahnherrn fromm die welke Hand geküsst. Ich fühle, o Mädchen, deinen Geist der Fülle und Ordnung um mich säuseln, der mütterlich dich täglich unterweist, den Teppich auf den Tisch dich reinlich breiten heißt, sogar den Sand zu deinen Füßen kräuseln. O liebe Hand, so göttergleich, die Hütte wird durch dich ein Himmelreich. Und hier, was fasst mich für ein Wonnegraus? Hier möchte ich volle Stunden säumen. Natur, hier bildet es in leichten Träumen den eingeborenen Engel aus. Hier lag das Kind, mit warmem Leben den zarten Busen angefüllt, und hier mit heilig reinem Weben entwirkte sich das Götterbild. Und du, was hat dich hergeführt? Wie innig fühle ich mich gerührt. Was willst du hier? Was wird das Herz dir schwer, armseliger Faust? Ich kenne dich nicht mehr. Umgibt mich hier ein Zauberduft? Mich drang es so gerade zu genießen und fühle mich in Liebestraum zerfließen. Sind wir ein Spiel von jedem Druck der Luft? Und träte sie den Augenblick herein, wie würdest du für deinen Frevel büßen? Der große Hans, ach wie, so klein, läg hingeschmolzen ihr zu Füßen. Geschwind, ich sehe sie unten kommen. Fort, fort, ich kehre nimmermehr. Hier ist ein Kästchen, leidlich schwer. Ich hab's woanders hergenommen. Stellt's hier nur immer in den Schrein. Ich schwör euch, ihr vergehen die Sinnen. Ich tat euch Sächelchen hinein, um eine andere zu gewinnen. Zwar Kind ist Kind und Spiel ist Spiel. Ich weiß nicht. Soll ich? Fragt ihr viel? Meint ihr vielleicht den Schatz zu wahren? Dann rat ich eurer Lüsternheit die liebe, schöne Tageszeit, um mir die weitere Mühe zu sparen. Ich hoffe nicht, dass ihr geizig seid. Ich kratz den Kopf, reib an den Händen nur. Fort, geschwind, um euch das süße junge Kind nach Herzenswunsch und Will zu wenden. Und ihr seht drein, als solltet ihr in den Hörsaal hinein, als stünden grau, leibhaftig vor euch da Physik und Metaphysika. Nur fort! Es ist so schwül, so dumpfig hier. Und ist doch ebenso warm nicht raus. Es wird mir so, ich weiß nicht, wie. Ich wollte, die Mutter käme nach Haus. Mir läuft ein Schauer über den ganzen Leib. Bin doch ein töricht, furchtsames Weib.
Es war ein König in Thule, gar treu bis an das Grab. Dem sterbend seine Buhle einen goldenen Becher gab. Es ging ihm nichts darüber, er lehrt ihn jeden Schmaus, die Augen gingen ihm über, so oft er trank daraus. Und als er kam zu sterben, zählt er seine Städt im Reich, gönnt alles seinen Erben, den Becher nicht zugleich. Er saß beim Königsmahle, die Ritter um ihn her, auf hohem Vätersaale, dort auf dem Schloss am Meer. Da stand der alte Zecher, trank letzte Lebensglut und warf den heiligen Becher hinunter in die Flut. Er sah ihn stürzen, trinken und sinken tief ins Meer. Die Augen täten ihm sinken, trank nie einen Tropfen mehr. Wie kommt das schöne Kästchen hier herein? Ich schloss doch ganz gewiss den Schrein. Es ist doch wunderbar. Was mag wohl drinne sein? Aber vielleicht bracht's jemand als ein Pfand und meine Mutter lieh darauf. Da hängt ein Schlüsselchen am Band. Ich denke wohl, ich mache es auf. Was ist das? Gott im Himmel. Schau. So was habe ich meinen Tage nicht gesehen. Ein Schmuck. Mit dem könnte eine Edelfrau am höchsten Feiertage gehen. Wie sollte mir die Kette stehen? Wem mag die Herrlichkeit gehören? Wenn nur die Ohrringe meine wären. Man sieht doch gleich ganz anders drein. Was hilft euch Schönheit? Junges Blut. Es ist wohl alles schön und gut, allein man lässt auch alles sein. Man lobt euch, halb mit Erbarmen, nach Golde drängt. Am Golde hängt doch alles. Ach, wir Armen. Bei aller verschmähten Liebe, beim höllischen Elemente. Ich wollte, ich wüsste was Ärgeres, dass ich's fluchen könnte. Was hast, was kneift dich denn so sehr? So, kein Gesicht sah ich in meinem Leben. Ich möchte mich gleich dem Teufel übergeben, wenn ich nur selbst kein Teufel wäre. Hat sich dir was im Kopf verschoben? Dich kleidet's wie ein Rasender zu toben. Denkt nur, den Schmuck für Gretchen angeschafft. Den hat ein Pfaff hinweggerafft. Die Mutter kriegt das Ding zu schauen. Gleich fängt's ihr heimlich an zu grauen. Die Frau hat gar einen feinen Geruch, schnuffelt immer im Gebetbuch und riecht einem jeden Möbel an, ob das Ding heilig ist oder profan. Und an dem Schmuck, da spürt sie's klar, dass dabei nicht viel Segen war. Mein Kind, rief sie, ungerechtes Gut, befängt die Seele, zehrt auf das Blut, wollen's der Mutter Gottes weihen, wird uns mit Himmelsmanna erfreuen. Margaretlein zog ein schiefes Maul, ist halt, dacht sie, ein geschenkter Gaul. Und wahrlich, gottlos ist nicht der ihn so fein gebracht hierher. Die Mutter ließ einen Pfaffen kommen, der hatte kaum den Spaß vernommen, ließ sich den Anblick wohl behagen. Er sprach, so ist man recht gesinnt,
Wer überwindet, der gewinnt. Die Kirche hat einen guten Magen, hat ganze Länder aufgefressen und doch noch nie sich übergessen. Die Kirche allein, meine lieben Frauen, kann ungerechtes Gut verdauen. Das ist ein allgemeiner Brauch. Ein Jude und der König kann es auch. Strich drauf ein, Spange, Kette und Ring, als wären's eben Pfifferlinge. Dankte nicht wenige und nicht mehr, als ob sein Korb voll Nüsse wär. Versprach ihnen allen himmlischen Lohn und sie waren sehr erbaut davon. Und Gretchen? Sitzt nun unruhvoll, weiß weder, was sie will noch soll, denkt ans Geschmeide Tag und Nacht, noch mehr an den, der ihr's gebracht. Des Liebchens Kummer tut mir leid. Schaff du ihr gleich ein neues Geschmeid, am ersten war ja so nicht viel. Oh ja, dem Herrn ist alles Kinderspiel. Und mach. Und rechts nach meinem Sinn. Häng dich an ihre Nachbarin. Sei, Teufel, doch noch nicht wie Brei! Und schaff einen neuen Schmuck herbei. Ja, ja, gnädiger Herr, von Herzen gerne. So, ein verliebter Tor. Verpufft euch Sonne, Mond und alle Sterne zum Zeitvertreib, dem Liebchen, in die Luft. Oh Gott. Gott, verzeih's meinem lieben Mann. Er hat an mir nicht wohlgetan. Geht da stracks in die Welt hinein und lässt mich auf dem Stroh allein. Tät ihn doch wahrlich nicht betrüben, tät ihn, weiß Gott, recht herzlich lieben. Vielleicht ist er gar tot? Pein! Hätt ich nur einen Totenschein. Frau Marthe. Gretelchen, was soll's? Fast sinken mir die Knie nieder. Da finde ich so ein Kästchen wieder in meinem Schrein. Von Ebenholz und Sachen. Herrlich ganz und gar. Weit reicher als das erste war. Das muss sie nicht der Mutter sagen. Tät's wieder gleich zur Beichte tragen. Ach, seh sie nur. Ach, schau sie nur. Oh, du glückselige Kreatur. Darf mich leider nicht auf der Gassen noch in der Kirche mitsehen lassen. Komm du nur oft zu mir herüber und leg den Schmuck hier heimlich an. Spazier ein Stündchen lang am Spiegelglas vorüber. Wir haben unsere Freude dran. Und dann gibt's einen Anlass, gibt's ein Fest, wo man so nach und nach den Leuten sehen lässt. Ein Kettchen erst, die Perle dann ins Ohr. Die Mutter sieht's wohl nicht. Man macht ja auch was vor. Er konnte nur die beiden Kästchen bringen. Es geht nicht zu mit rechten Dingen. Ach Gott, mag das meine Mutter sein? Es ist ein fremder Herr. Herein! Bin so frei, grad hereinzutreten. Muss bei den Frauen Verzeihung erbeten, wollte nach Frau Marthe Schwertlein fragen. Ich bin's. Was hat der Herr zu sagen? Ich kenne sie jetzt, mir ist das genug. Sie hat da gar vornehmen Besuch, verzeiht die Freiheit, die ich genommen, will Nachmittage wiederkommen. Denk, Kind, um alles in der Welt, der Herr dich für ein Fräulein hält. Ich bin ein armes, junges Blut. Ach Gott, der Herr ist gar zu gut. Schmuck und Geschmeide sind nicht mein. Ach, es ist nicht der Schmuck allein. Sie hat ein Wesen, einen Blick so scharf. Wie freut's mich, dass ich bleiben darf. Was bringt er denn? Verlange sehr. Ich wollte, ich hätte eine frohere mehr. Ich hoffe, sie lässt mich drum nicht büßen. Ihr Mann ist tot und lässt sie grüßen. Ist tot? Oh weh! Mein Mann ist tot! Ich vergeh. Ach, liebe Frau, verzweifelt nicht. So hört die traurige Geschichte. Ich möchte drum meinen Tag nicht lieben.
würde mich Verlust zu Tode betrüben. Freude muss Leid, Leid muss Freude haben. Erzählt mir seines Lebens Schluss. Er liegt in Padua begraben, beim heiligen Antonius, an einer wohlgeweihten Stätte zum ewig kühlen Ruhebette. Habt ihr sonst nichts an mich zu bringen? Ja, eine Bitte, groß und schwer. Lass sie doch ja für ihn 300 Messen singen. Im Übrigen sind meine Taschen leer. Was? Nicht ein Schaustück? Kein Geschmeid? Was jeder Handwerksbursch im Grund des Säckels spart, zum Angedenken aufbewahrt und lieber hungert, lieber bettelt. Madame, es tut mir herzlich leid. Allein hat sein Geld wahrhaftig nicht verzettelt. Ja, und er bereute seine Fehler sehr. Und er bedauerte sein Unglück noch viel mehr. Ach, dass die Menschen so unglücklich sind. Gewiss, ich will für ihn manch Requiem noch beten. Ihr werdet wert, gleich in die Ehe zu treten. Ihr seid ein liebenswürdiges Kind. Ach nein, das geht jetzt noch nicht an. Ist's nicht ein Mann, sei es derweil ein Galan. Es ist eine der größten Himmelsgaben, so ein lieb Ding im Arm zu haben. Das ist des Landes nicht der Brauch. Brauch oder nicht, das gibt sich auch. Erzählt mir doch. Ich stand an seinem Sterbebette. Es war was besser als vom Mist, von halb gefaultem Stroh allein. Er starb als Christ und fand, dass er weit mehr noch auf der Zeche hätte. Wie rief er, muss ich mich von Grund aus hassen, so mein Gewerb, mein Weib so zu verlassen. Ui. Ach, die Erinnerung tötete mich, vergäb sie mir nur noch in diesem Leben. Der gute Mann, ich hab ihm längst vergeben. Allein weiß Gott, sie war mehr schuld als ich. Das lügt er. Was? Am Rand des Grabs zu lügen? Er fabelte gewiss in letzten Zügen, wenn ich nur halb ein Kenner bin. Ich hatte, sprach er, nicht zum Zeitvertreib zu gaffen, erst Kinder und dann Brot für sie zu schaffen. Und Brot im allerweitsten Sinn und konnte nicht einmal meinen Teil in Frieden essen. Hat er so aller Treu, so aller Lieb vergessen, der Plackerei bei Tag und Nacht? Nicht doch, hat er euch herzlich dran gedacht. Er sprach, als ich nun weg von Malta ging, da betete ich für Frau und Kinder brünstig. Uns war denn auch der Himmel günstig, dass unser Schiff ein türkisches Fahrzeug fing, das einen Schatz des großen Sultans führte. Da ward der Tapferkeit ihr Lohn und ich empfing denn auch, wie sich's gebührte, mein wohlgemessenes Teil davon. Ei, wo? Hat das vielleicht vergraben? Wer weiß, wo es nun die 4 Winde haben. Ein schönes Fräulein nahm sich seiner an, als er in Neapel fremd umherspazierte. Sie hat an ihm viel Liebs und Treus getan, dass er's bis an sein selig Ende spürte. Der Schelm, der Dieb an seinen Kindern. Auch alles Elend, alle Not konnte nicht sein schändliches Leben hindern. Ja, seht, dafür ist er nun tot. Wäre ich jetzt an eurem Platze, betrauerte ich ihn ein züchtiges Jahr, visierte dann unterweil nach einem neuen Schatze. Ach Gott, wie doch mein erster war, finde ich nicht leicht auf dieser Welt den andern. Es konnte kaum ein herzigeres Närrchen sein. Er liebte nur das allzu viele Wandern und fremde Weiber und fremden Wein und das verfluchte Würfelspiel. Nun, so konnte es gehen und stehen, wenn er euch nur ungefähr so viel von seiner Seite nachgesehen. Ich schwöre euch zu, mit dem Beding wechselte ich selbst mit euch den Ring. Oh, es beliebt dem Herrn zu scherzen. Nun mache ich mich bei Zeiten fort, die hielte wohl dem Teufel selbst beim Wort. Wie steht es denn mit Ihrem Herzen? Was meint der Herr damit? Du gutes, unschuldiges Kind. Lebt wohl, ihr Frau. Lebt wohl. Oh, sagt mir doch geschwind, ich möchte gern ein Zeugnis haben, wo, wie und wann mein Schatz gestorben und begraben. Ich bin von jeder Ordnung Freund gewesen. Möchte ihn auch tot im Wochenblättchen lesen. Ja, gute Frau, durch 2 Zeugemund wird allerwegs die Wahrheit kund. Habe noch gar einen feinen Gesellen, den will ich euch vor den Richter stellen. Ich bringe ihn her. Oh, das tut, ja. Und hier, die Jungfrau ist auch da. Ein braver Knabe, ist viel gereist, Fräuleins, alle Höflichkeit erweist. Ich müsste vor dem Herrn schamrot werden. Vor keinem Könige der Erden. Da, hinterm Haus,
In meinem Garten wollen wir der Herrn heute Abend warten. Willst fördern, willst bald gehen. Bravo! Find ich euch im Feuer. In kurzer Zeit ist Gretchen euer. Heute Abend sollt ihr sie bei Nachbarin Marten sehen. Das ist ein Weib wie auserlesen zum Kuppler und Zigeunerwesen. So recht. Doch wird auch was von uns begehrt. Ein Dienst ist wohl des anderen wert. Wir legen nur ein gültiges Zeugnis nieder, dass ihres Eheherrn ausgereckte Glieder in Padua an heiliger Stätte ruhen. Sehr klug. Wir werden erst die Reise machen müssen. Sancta Simplicitas. Darum ist nicht zu tun. Bezeugt nur, ohne viel zu wissen. Wenn er nichts Besseres hat, so ist der Plan zerrissen. Oh, heiliger Mann. Da wärt ihr's nun. Ist es das erste Mal in eurem Leben, dass ihr falsch Zeugnis abgelegt? Habt ihr von Gott, der Welt und was sich drin bewegt, vom Menschen, was sich ihm in Kopf und Herzen trägt, Definitionen nicht mit großer Kraft gegeben, mit frecher Stirne, kühner Brust? Und wollt ihr recht ins Innere gehen, habt ihr davon, ihr müsst es grad geschehen, so viel als von Herrn Schwertleins Tod gewusst. Du bist und bleibst ein Lügner, ein Sophiste. Ja, wenn man's nicht ein bisschen tiefer wüsste. Denn morgen wirst in allen Ehren das arme Gretchen nicht betören und alle Seelen lieb ihr schwören. Und zwar von Herzen. Gut und schön. Dann wird von ewiger Treue und Liebe, von einzig über allmächtigem Triebe, wird das auch so von Herzen gehen? Lass das. Es wird, wenn ich empfinde, für das Gefühl, für das Gewühl nach Namen suche, keinen finde, dann durch die Welt mit allen Sinnen schweife, nach allen höchsten Worten greife, um diese Glut, von der ich brenne, unendlich, ewig, ewig nenne. Ist das ein teuflisches Lügenspiel? Ich hab doch recht. Merk dir dies, ich bitte dich, und schone meine Lunge! Wer Recht behagen will und hat nur eine Zunge, behält's gewiss. Und komm, ich hab des Schwätzens Überdruss. Denn du hast Recht, vorzüglich, weil ich muss. Ich fühle es wohl, dass mich der Herr nur schont. Herabsicht lässt mich zu beschämen. Ein Reisender ist so gewohnt, aus Gütigkeit vorlieb zu nehmen. Ich weiß zu gut, dass solch erfahrenen Mann mein armes Gespräch nicht unterhalten kann. Ein Blick von dir, ein Wort, mehr unterhält als alle Weisheit dieser Welt. Inkommodiert euch nicht. Wie könnt ihr sie nur küssen? Sie ist so garstig, ist so rau. Was hab ich nicht schon alles schaffen müssen? Die Mutter ist gar zu genau. Und ihr, mein Herr, ihr reist so immer fort? Ach, das Gewerb und Pflicht uns dazu treiben. Mit wie viel Schmerz verlässt man manchen Ort und darf doch nun einmal nicht bleiben. In raschen Jahren geht's wohl an, so um und um frei durch die Welt zu streifen. Doch kommt die böse Zeit heran und sich als Hagestolz allein zum Grab zu schleifen, das hat noch keinem wohlgetan. Mit Grausen sehe ich das von weit. Drum, werter Herr, beratet euch bei Zeiten. Ja, aus den Augen, aus dem Sinn. Die Höflichkeit ist euch geläufig. Allein ihr habt da Freunde, häufig.
Sie sind verständiger als ich bin. Oh, Beste, glaube, was man so verständig nennt, ist oft mehr Eitelkeit und Kurzsinn. Wie? Ach, dass die Einfalt, dass die Unschuld nie sich selbst und ihren heiligen Wert erkennt, dass Demut, Niedrigkeit, die höchsten Gaben der liebevoll austeilenden Natur. Denkt ihr an mich ein Augenblickchen nur. Ich werde Zeit genug an euch zu denken haben. Ihr seid wohl viel allein? Ja, unsere Wirtschaft ist nur klein. Und doch will sie versehen sein. Wir haben keine Magd. Muss kochen, fegen, stricken und nähen. Und laufen früh und spät. Und meine Mutter ist in allen Stücken so akkurat. Nicht, dass sie just so sehr sich einzuschränken hat. Wir könnten uns weit eher als andere regen. Mein Vater hinterließ ein hübsches Vermögen, ein Häuschen und ein Gärtchen vor der Stadt. Doch habe ich jetzt so ziemlich stille Tage. Mein Bruder ist Soldat. Und mein Schwesterchen ist tot. Ich hatte mit dem Kind wohl meine liebe Not. Doch übernehme ich gern noch einmal alle Plage. So lieb war mir das Kind. Ein Engel, wenn es dir glich. Ich zog es auf und herzlich liebte es mich. Es war nach meines Vaters Tod geboren. Ja, die Mutter gaben wir verloren, so elend, wie sie damals lag. Und sie erholte sich sehr langsam, nach und nach. Da konnte sie nur nicht dran denken, das arme Würmchen selbst zu tränken. Und so erzog ich's. Ganz allein, mit Milch und Wasser. So war's mein. Auf meinem Arm, in meinem Schoß war's, freundlich, zappelte, ward groß. Du hast gewiss das reinste Glück empfunden. Doch auch gewiss gar manche schwere Stunden. Das kleine Wiege stand zur Nacht an meinem Bett. Es durfte kaum sich regen, war ich erwacht. Bald musste ich's tränken, bald es zu mir liegen, bald, wenn's nicht schwieg, vom Bett aufstehen und tänzelnd in der Kammer auf und niedergehen und früh am Tage schon am Waschtrog stehen, dann auf dem Markt und an dem Herde sorgen und immer fort, wie heut so morgen. Da geht's, mein Herr, nicht immer mutig zu. Doch schmeckt dafür das Essen, schmeckt die Ruh. Die armen Weiber sind doch übel dran. Ein Hagestolz ist schwerlich zu bekehren. Es käme nur auf euresgleichen an, mich eines Besseren zu belehren. Sagt grad, mein Herr, habt ihr noch nichts gefunden? Hat sich das Herz nicht irgendwo gebunden? Das Sprichwort sagt, ein eigener Herd, ein braves Weib sind Gold und Perlen wert. Ich meine, ob ihr niemals Lust bekommen? Man hat mich überall recht höflich aufgenommen. Ich wollte sagen, wart es nie ernst in eurem Herzen? Mit Frauen soll man sich nie unterstehen, zu scherzen. Oh, ihr versteht mich nicht. Madame, es tut mir herzlich leid. Doch, ich verstehe, dass ihr sehr gütig seid. Du kanntest mich, oh kleiner Engel, wieder gleich, als ich in den Garten kam. Saht ihr es nicht? Ich schlug die Augen nieder. Und du verzeihst die Freiheit, die ich nahm, was ich die Frechheit unterfangen, als du jüngst aus dem Dom gegangen. Ich war bestürzt. Mir war das nie geschehen. Es konnte niemand von mir Übles sagen. Ach, dacht ich, hat er in deinem Betragen was Freches, Unanständiges gesehen. Es schien ihn gleich nur anzuwandeln, mit dieser Denne gerade hinzuhandeln. Gestehe ich's doch. Ich wusste nicht, was ich zu eurem Vorteil hier zu regen gleich begonnte. Allein gewiss, ich war recht bös auf mich, dass ich auf euch nicht böser werden konnte. Süß, Liebchen. Lasst einmal. Was soll das? Einen Strauß? Nein, nur ein Spiel. Wie? Geht, ihr lacht mich aus. Er liebt mich. Was nicht. murmelst du? Er liebt mich nicht. Er liebt mich nicht. Du holdes Himmels Angesicht. Er liebt mich nicht. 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 Er liebt mich. Ja, mein Kind.
Lass dieses Blumenwort dir Götterausspruch sein. Er liebt dich. Verstehst du, was das heißt? Er liebt dich. Mich überläuft's. Oh, schaudere nicht. Lass diesen Blick, lass diesen Händedruck dir sagen, was unaussprechlich ist. Sich hinzugeben ganz und eine Wonne zu fühlen, die ewig sein muss. Ewig! Ihr Ende würde Verzweiflung sein. Nein, kein Ende, kein Ende. Die Nacht bricht an. Ja. Und wir wollen fort. Ich bät euch, länger hier zu bleiben allein. Es ist ein gar zu böser Ort. Es ist, als hätte niemand nichts zu treiben und nichts zu schaffen, als auf dessen Nachbarn Schritt und Tritt zu gaffen. Und man kommt ins Gerede, wie man sich immer stellt. Und unser Pärchen ist den Gang dort aufgeflogen. Mutwillige Sommervögel. Er scheint ihr gewogen. Und sie ihm auch. Das ist der Lauf der Welt. Er kommt. Schelm, so neckst du mich. Treff ich dich. Bester Mann, von Herzen lieb ich dich. Wer da? Gut, Freund. Ein Tier! Es ist wohl Zeit zu scheiden. Ja, es ist spät, mein Herr. Darf ich euch nicht geleiten? Die Mutter würde mich... Oh, lebt wohl. Muss ich denn gehen? Lebt wohl. Ade. Auf baldiges Wiedersehen! Du lieber Gott, was so ein Mann nicht alles denken kann. Beschämt nur stehe ich vor ihm da und sag zu allen Sachen ja. Bin doch ein arm, unwissend Kind. Begreif nicht, was er an mir findet. Erhabener Geist, du gabst mir alles, worum ich bat. Du hast mir nicht umsonst dein Angesicht in Feuer zugewendet. Gabst mir die herrliche Natur zum Königreich, Kraft, sie zu fühlen, zu genießen. Nicht kalt staunenden Besucher erlaubst du nur, vergönnest mir in ihre tiefe Brust wie in den Busen eines Freunds zu schauen. Du führst die Reihe der Lebendigen vor mir vorbei
und lehrst mich meine Brüder im stillen Busch in Luft und Wasser kennen. Und wenn der Sturm im Walde braust und knarrt, die Riesenfichte stürzend, Nachbaräste und Nachbarstämme quetschend niederstreift und ihrem Fall dumpf hohl der Hügel donnert, dann führst du mich zur sicheren Höhle, zeigst mich dann mir selbst und meiner eigenen Brust geheime, tiefe Wunder öffnen sich. Und steigt vor meinem Blick der reine Mond besänftigend herüber, schweben mir von Felsenwänden aus dem feuchten Busch der Vorwelt silberne Gestalten auf und lindern der Betrachtung strenge Lust. Oh, dass der Menschen nichts Vollkommenes wird, empfinde ich nun. Du gabst zu dieser Wonne, die mich den Göttern nah und näher bringt, mir den Gefährten, den ich schon nicht mehr entbehren kann, wenn er gleich kalt und frech mich vor mir selbst erniedrigt, zu nichts mit einem Worthauch deine Gaben wandelt. Er facht in meiner Brust ein wildes Feuer nach jenem schönen Bild geschäftig an, so taumlich von Begierde zu Genuss, und im Genuss verschmacht ich nach Begierde. Habt ihr nun bald das Leben genug geführt? Wie kann's euch in die Länge freuen? Es ist wohl gut, dass man's einmal probiert, dann aber wieder zu was Neuem. Ich wollte, du hättest mehr zu tun, als mich am guten Tag zu plagen. Nun, ich lass dich gerne ruhen. Du darfst mir's nicht im Ernste sagen. An dir, Gesellen, Unhold, barsch und toll, ist wahrlich wenig zu verlieren. Den ganzen Tag hat man die Hände voll, was ihm gefällt und was man lassen soll, kann man dem Herrn nie an der Nase spüren. Das ist so just der rechte Ton. Er will noch Dank, dass er mich ennuiert. Wie hättst du, armer Erdensohn, dein Leben ohne mich geführt? Vom Krimskrams der Imagination hab ich dich doch auf lange Zeit kuriert. Und wär ich nicht, so wärst du schon von diesem Erdball abspaziert. Was hast du da in Höhlen, Felsen, Ritzen, dich wie ein Schuhu zu versitzen? Was schlurfst aus dumpfem Moos und triefendem Gestein wie eine Kröte Nahrung ein? Ein schöner, süßer Zeitvertreib. Dir steckt der Doktor noch im Leib. Verstehst du, was für neue Lebenskraft mir dieser Wandel in der Öde schafft? Ja, würdest du es ahnen können. Du wärst Teufel genug, mein Glück mir nicht zu gönnen. Ein überirdisches Vergnügen. In Nacht und Tau auf den Gebirgen liegen und Erd und Himmel wonniglich umfassen, zu einer Gottheit sich aufschwellen lassen, der Erde Mark mit Ahnungsdrang durchwühlen, alle 6 Tagewerk im Busen fühlen, in stolzer Kraft, ich weiß nicht was, genießen, bald Liebe wonniglich in alles überfließen, verschwunden ganz der Erdensohn. Und dann die hohe Intuition, ich darf nicht sagen wie, zu schließen. Pfui über dich. Das will euch nicht behagen. Ihr habt das Recht, gesittet Pfui zu sagen. Man darf das nicht vor keuschen Ohren nennen, was keusche Herzen nicht entbehren können. Und kurz und gut, ich gönne ihm das Vergnügen, gelegentlich sich etwas vorzulügen, doch lange hält er das nicht aus. Du bist schon wieder abgetrieben.
Und werd es länger aufgerieben in Tollheit oder Angst und Graus, genug damit. Dein Liebchen sitzt da drinne und alles wird ihr eng und trüb. Du kommst dir gar nicht aus dem Sinne, sie hat dich übermächtig lieb. Ja, erst kam deine Liebeswut übergeflossen, wie vom geschmolzenen Schnee ein Bächlein übersteigt. Du hast sie ihr ins Herz gegossen. Nun ist dein Bächlein wieder seicht. Mich dünkt, anstatt in Wäldern zu thronen, ließ es den großen Herrn gut, das arme affenjunge Blut für seine Liebe zu belohnen. Die Zeit wird ihr erbärmlich lang. Sie steht am Fenster, sieht die Wolken ziehen über die alte Stadtmauer hin. Wenn ich ein Vöglein wär. So geht ihr Gesang. Tagelang, halbe Nächte lang. Einmal ist sie munter, meist betrübt. Einmal recht ausgeweint, dann wieder ruhig, wie es scheint. Und immer verliebt. Schlange, Schlange. Geh, dass ich dich fange. Verruchter, hebet dich von hinnen und nenne nicht das schöne Weib. Bring die Begier zu ihrem süßen Leib, nicht wieder vor die halb verrückten Sinnen. Was soll es denn? Sie meint, du seist entflohen. Und halb bist du es schon. Ich bin ihr nah, wär ich noch so fern. Ich kann sie nie vergessen, nie verlieren. Ja, ich beneide schon den Leib des Herrn, wenn ihre Lippen ihn indes berühren. Gar wohl, mein Freund, ich habe euch oft beneidet ums Zwillingspaar, das unter Rosen weidet. Fliehe, Kumpel! Schön! Ihr schimpft und ich muss lachen. Der Gott, der Bub und Mädchen schuf, erkannte gleich den edelsten Beruf, auch die Gelegenheit zu machen. Nur fort, es ist ein großer Jammer. Ihr sollt in eures Liebchens Kammer, nicht etwa in den Tod. Was ist die Himmelsfreude in ihren Armen? Lass mich an ihrer Brust erwarmen. Fühle nicht immer ihre Not. Bin ich der Flüchtling nicht, der Unbehauste, der Unmensch ohne Zweck und Ruhe, wie ein Wassersturz von Fels zu Felsen brauste, begierig, wütend nach dem Abgrund zu. Und seitwärts sie mit kindlich dumpfen Sinnen im Hüttchen auf dem kleinen Alpenfeld und all ihr häusliches Beginnen umfangen in der kleinen Welt. Und ich, der Gottverhasste, hatte nicht genug, dass ich die Felsen fasste und sie zu Trümmern schlug. Sie! Ihren Frieden musste ich untergraben, du Hölle, musstest dieses Opfer haben. Hilf, Teufel, mir die Zeit der Angst verkürzen. Was muss geschehen, mag's gleich geschehen. Mag ihr Geschick auf mich zusammenstürzen und sie mit mir zugrunde gehen. Wie's wieder siedet, wieder glüht. Geh ein und tröste sie, du Tor. Wo so ein Köpfchen keinen Ausgang sieht, stellt er sich gleich das Ende vor. Es lebe, wer sich tapfer hält. Du bist doch sonst so ziemlich eingeteufelt. Nichts Abgeschmackteres finde ich auf der Welt als einen Teufel, der verzweifelt. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmermehr. Wo ich ihn nicht hab, ist mir das Grab, die ganze Welt ist mir vergällt, mein armer Kopf ist mir verrückt, mein armer Sinn ist mir zerstückt. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmermehr. Nach ihm nur schau ich zum Fenster hinaus. Nach ihm nur geh ich aus dem Haus. Sein hoher Gang, seine edle Gestalt, seines Mundes Lächeln, seiner Augen Gewalt und seiner Rede Zauberfluss, sein Händedruck und sein Kuss.
Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmermehr. Mein Busen drängt sich nach ihm hin, ach, dürft ich fassen und halten ihn und küssen ihn so, wie ich wollt. An seinen Küssen vergehen sollt. Versprich mir, Heinrich. Was ich kann. Nun sag, wie hast du's mit der Religion? Du bist ein herzlich guter Mann. Allein ich glaub, du hältst nicht viel davon. Lass das, mein Kind. Du fühlst, ich bin dir gut. Für meine Lieben ließe ich Leib und Blut. Will niemand sein Gefühl und seine Kirche rauben. Das ist nicht recht. Man muss dran glauben. Muss man? Ach, wenn ich etwas auf dich könnte. Du ehrst auch nicht die heiligen Sakramente. Ich ehre sie. Doch ohne Verlangen zur Messe, zur Beichte bist du lange nicht gegangen. Glaubst du an Gott? Mein Liebchen, wer darf sagen, ich glaube an Gott? Magst Priester oder Weise fragen und ihre Antwort scheint nur Spott über den Frager zu sein. So glaubst du nicht. Misshöre mich nicht, du holdes Angesicht. Wer darf ihn nennen? Und wer bekennen, ich glaube ihn? Wer empfinden und sich unterwinden zu sagen, ich glaube ihn nicht? Der Allumfasser, der Allerhalter, fasst und erhält er nicht dich? Mich? Sich selbst? Wölbt sich der Himmel nicht da droben? Liegt die Erde nicht hier unten fest? Und steigen freundlich blickend ewige Sterne nicht herauf? Schau ich nicht Auge in Auge dir und drängt nicht alles nach Haupt und Herzen dir und webt in ewigem Geheimnis, unsichtbar, sichtbar neben dir? Erfülle davon dein Herz, so groß es ist. Und wenn du ganz in dem Gefühle selig bist, nenn es dann, wie du willst. Nenn es Glück, Herz, Liebe, Gott. Ich habe keinen Namen dafür. Gefühl ist alles. Name ist Schall und Rauch, umnebelnd Himmelsglut. Das ist alles recht schön und gut. Ungefähr sagt das der Pfarrer auch. Nur mit ein bisschen anderen Worten. Sagen es aller Orten, alle Herzen unter dem himmlischen Tage, jedes in seiner Sprache, warum nicht ich in der meinen? Wenn man so hört, möcht's leidlich scheinen, steht aber doch immer schief darum. Denn du hast kein Christentum. Liebes Kind. Es tut mir lang schon weh, dass ich dich in der Gesellschaft sehe. Wieso? Der Mensch, den du da bei dir hast, ist mir in tiefer innerer Seele verhasst. Es hat mir in meinem Leben so nichts einen Stich ins Herz gegeben als dieses Menschen widriges Gesicht. Liebe Puppe, fürchte ihn nicht. Seine Gegenwart bewegt mir das Blut. Ich bin sonst allen Menschen gut, aber wie ich mich sehne, dich zu schauen, habe ich vor dem Menschen ein heimliches Grauen und halt ihn für einen Schelm dazu. Gott verzeih mir's, wenn ich ihm Unrecht tue. Es muss auch solche Käuze geben. Wollt er nicht mit seinesgleichen leben? Kommt er einmal zur Tür herein, sieht er immer so spöttisch drein und halb ergrimmt. Man sieht, dass er an nichts keinen Anteil nimmt. Es steht ihm an der Stirn geschrieben, dass er nicht mag, eine Seele lieben.
Mir wird so wohl in deinem Arm. So frei, so hingegeben warm. Und seine Gegenwart schnürt mir das Innere zu. Du ahnungsvoller Engel, du. Das übermannt mich so sehr, dass, wo er nur mag zu uns treten, meinte ich sogar, ich liebte dich. Nicht mehr. Auch wenn er da ist, könnte ich nimmer beten. Und das frisst mir ins Herz hinein. Dir, Heinrich, muss es auch so sein. Du hast nun die Antipathie. Ich muss nun fort. Ach, kann ich nie ein Stündchen ruhig dir am Busen hängen, Brust an Brust und Seele in Seele drängen? Ach, wenn ich nur alleine schlief, ich ließ dir gern heute Nacht den Riegel offen, doch meine Mutter schläft nicht tief und würden wir von ihr getroffen, ich wäre gleich auf der Stelle tot. Du, Engel, das hat keine Not. Hier ist ein Fläschchen, 3 Tropfen nun ihren Trank, umhüllen mit tiefem Schlaf, gefällig die Natur. Was tue ich nicht um deinetwillen? Es wird dir hoffentlich nicht schaden. Würde ich sonst, Liebchen, dir's raten? Sehe ich dich, bester Mann, nur an. Weiß nicht, was mich nach deinem Willen treibt. Ich habe schon so viel für dich getan, dass mir zu tun fast nichts mehr übrig bleibt. Der Grasaff ist er weg. Hast wieder spioniert? Ich hab's ausführlich wohl vernommen. Herr Doktor wurden da katechisiert. Hoff, es soll Ihnen wohl bekommen. Die Mädels sind doch sehr interessiert, ob einer fromm und schlicht nach altem Brauch. Sie denken, duckt er da, folgt er uns eben auch. Du Ungeheuer, siehst nicht ein, wie diese treue, liebe Seele von ihrem Glauben voll, der ganz allein ihr selig machend ist, sich heilig quäle, dass sie den liebsten Mann verloren halten soll. Du übersinnlicher, sinnlicher Freier, ein Mägdlein nasführt dich. Du Spottgeburt von Dreck und Feuer! Und die Physiognomie versteht sie meisterlich. In meiner Gegenwart wird's ihr, sie weiß nicht wie, mein Mäskchen da, weissagt verborgenen Sinn. Sie fühlt, dass ich ganz sicher ein Genie, vielleicht wohl gar der Teufel bin. Nun, heute Nacht. Was geht's dich an? Hab ich doch meine Freude dran. Hast nichts von Bärbelchen gehört? Kein Wort. Ich komme gar wenig unter Leute. Gewiss? Sibylle sagte mir es heute. Die hat sich endlich auch betört. Das ist das Vornehmtun. Wieso? Es stinkt. Sie füttert 2, wenn sie nun isst und trinkt. Ach, so ist's ihr endlich recht ergangen. Wie lange hat sie an dem Kerl gehangen? Das war ein Spazieren, auf Dorf und Tanzplatz führen. Musste überall die Erste sein. Kurtisierte ihr immer mit Pastetchen und Wein. Bildet sich was auf ihre Schönheit ein. War doch so ehrlos, sich nicht zu schämen, Geschenke von ihm anzunehmen. War ein Gekos und ein Geschleck. Da ist denn auch das Blümchen weg. Das arme Ding. Bedauerst sie noch gar? Wenn unser Eins am Spinnen war, uns nachts die Mutter nicht hinunterließ, stand sie bei ihrem Buhlen süß auf der Türbank und im dunklen Gang da ward ihnen keine Stunde zu lang. Da mag sie denn sich ducken nun, im Sünderhemdchen Kirchbuß tun. Er nimmt sie gewiss zu seiner Frau. Er wär ein Narr. Ein flinker Jung hat anderwärts noch Luft genug. Er ist auch fort. Das ist nicht schön. Kriegt sie ihn, soll's ihr übel gehen. Das Kränzel reißen die Buben ihr und Heckerling. Streuen wir vor die Tür. Wie konnt ich sonst so tapfer schmälen, wenn tät ein armes Mägdlein fehlen?
Wie konnte ich über andere Sünden nicht Worte genug der Zunge finden? Wie schien mir's schwarz. Und schwärzt es noch gar. Mir's immer doch nicht schwarz genug war. Und segnete mich. Und tat so groß und bin nun selbst der Sünde bloß. Doch alles, was dazu mich trieb, Gott, war so gut, oh, war so lieb. Neige, du Schmerzensreiche, dein Antlitz, gnädig meiner Not, das Schwert im Herzen mit 1000 Schmerzen, blickst auf zu deines Sohnes Tod, zum Vater blickst du und Seufzer schickst du hinauf um sein und deine Not. Wer fühlet, wie wühlet der Schmerz mir im Gebein, was mein armes Herz hier banget, was es zittert, was verlanget, weißt nur du allein, wohin ich immer gehe, wie weh, Herr, wird mir im Busen hier. Ich bin kaum alleine, ich weine. Das Herz zerbricht in mir. Die Scherben vor meinem Fenster betaute ich mit Tränen. Ach, als ich am frühen Morgen hier diese Blumen brach. Schien hell in meine Kammer die Sonne früh herauf, saß ich in allem Jammer in meinem Bett schon auf. Hilf! Rette mich von Schmach und Tod. Ach, neige, du Schmerzensreiche, dein Antlitz, gnädig meiner Not. Wenn ich so saß, meinem Gelag, wo mancher sich berühmen mag, und die Gesellen mir den Flor der Mägdlein laut gepriesen vor, mit vollem Glas das Lob verschwemmt. Den Ellenbogen aufgestemmt saß ich in meiner sicheren Ruh, hörte all dem Schwadronieren zu und streiche lächelnd meinen Bart und kriege das volle Glas zur Hand und sage alles nach seiner Art. Aber ist eine im ganzen Land, die meiner trauten Gretel gleicht, die meiner Schwester das Wasser reicht? Top, top, kling, klang, das ging herum. Die einen schrien, er hat recht, sie ist die Zier vom ganzen Geschlecht. Da saßen all die Lober stumm. Und nun, ums Haar sich auszuraufen und an den Wänden hinaufzulaufen, mit Stichelreden, Naserümpfen, soll jeder Schurke mich beschimpfen? Soll ich wie ein böser Schuldner sitzen, bei jedem Zufallswörtchen schwitzen? Und möchte ich sie zusammenschmeißen? Könnte ich sie doch nicht Lügner heißen? Was kommt heran? Was schleicht herbei? Irre ich nicht, es sind ihrer zwei. Ist er's
Gleich pack ich ihn beim Felle. Soll nicht lebendig von der Stelle. Wie von dem Fenster dort der Sakristei aufwärts der Schein des ewigen Lämpchens dämmert, schwach und schwächer seitwärts dämmert. Und Finsternis drängt ringsum bei. So sieht es in meinem Busen, nächtig. Und mir ist's wie dem Kätzlein schmächtig, das an den Feuerleitern schleicht, sich leis dann um die Mauern streicht. Mir ist's ganz tugendlich dabei. Ein bisschen Diebsgelüst, ein bisschen Rammelei. So spukt mir schon durch alle Glieder die herrliche Walpurgisnacht. Die kommt uns übermorgen wieder, da weiß man doch, warum man wacht. Rückt wohl der Schatz indessen in die Höhe, den ich dort hinten flimmern sehe? Du kannst die Freude bald erleben, das Kesselchen herauszuheben. Ich schielte neulich so hinein, sind herrliche Löwentaler drein. Nicht ein Geschmeide, nicht ein Ring, meine liebe Buhle damit zu zieren? Ich sah dabei wohl so ein Ding, als wie eine Art von Perlenschnüren. So ist es recht. Mir tut es weh, wenn ich ohne Geschenke zu ihr gehe. Es sollte euch eben nicht verdrießen, umsonst auch etwas zu genießen. Jetzt, da der Himmel voller Sterne glüht, sollt ihr ein wahres Kunststück hören. Ich singe ihr ein moralisches Lied, um sie gewisser zu betören. Was machst du mir vor Liebchens Tür, Katrinchen, hier bei frühem Tagesblicke? Lass es ein, er lässt dich ein, als Mädchen nicht zurücke. Nehmt euch in Acht, ist es vollbracht, dann gute Nacht, ihr armen Dinger. Habt ihr euch lieb, tut keinem Dieb, nur nichts zu lieb, als mit dem Ring am Finger. Wen lockst du hier beim Element? Vermaledeiter Rattenfänger! Zum Teufel erst das Instrument. Zum Teufel hinterdrein den Sänger. Die Zither ist entzwei, an der ist nichts zu halten. Nun soll es an einen Schädel spalten. Herr Doktor, nicht gewichen, frisch, hart an mich an, wie ich euch führe. Heraus mit eurem Flederwisch. Nur zugestoßen, ich pariere. Pariere den! Ja! Warum denn nicht? Auch den! Ah! Gewiss. Ich glaube, der Teufel fliegt. Ah! Was ist denn das? Schon wird die Hand mir lahm. Stoß zu. Nun ist der Lümmel zahm. Nun aber fort. Wir müssen gleich verschwinden, denn schon entsteht ein mörderlich Geschrei. Ich weiß mich trefflich mit der Polizei, doch mit dem Blutbann schlecht mich abzufinden. Heraus! Heraus! Herbei, ein Licht! Man schimpft und rauft! Man schreit und fegt! Da liegt schon einer tot! Die Mörder! Sind sie denn entflohen? Wer liegt hier? Deine Mutters Sohn! Allmächtiger! Welche Not! Oh. Ich sterbe. Das ist bald gesagt und später noch getan. Was steht, ihr Weiber? Heult und klagt. Kommt her und hört mich an. Oh. Mein Gretchen, sieh, du bist noch jung.
bist gar noch nicht gescheit genug, machst deine Sache schlecht. Ich sag dir's im Vertrauen nur. Du bist doch nun einmal eine Hure, so sei es auch eben recht. Mein Bruder! Oh. Gott, was soll mir das? Lass unseren Herrgott aus dem Spaß! Geschehen ist leider nun geschehen, und wie es gehen kann, so wird's gehen. Du fingst mit einem heimlich an, bald kommen ihrer mehrere dran, und wenn dich erst ein Dutzend hat, so hat dich auch die ganze Stadt. Wenn erst die Schande wird geboren, wird sie heimlich zur Welt gebracht. Und man zieht den Schleier der Nacht ihr über Kopf und Ohren. Ja, man möchte sie gern ermorden. Wächst sie aber und macht sich groß, dann geht sie auch bei Tage bloß und ist doch nicht schöner geworden. Je hässlicher wird ihr Gesicht, je mehr sucht sie des Tageslicht. Ich sehe wahrhaftig schon die Zeit, dass alle brave Bürgersleut wie von einer angesteckten Leichen von dir, du Metze, seid abweichen. Ihr soll das Herz im Leib verzagen, wenn sie dir in die Augen sehen, sollst keine goldene Kette mehr tragen, in der Kirche nicht mehr am Altar stehen, in einem schönen Spitzenkragen, dich nicht bei Tanze wohlbehagen, in eine finstere Jammerecken unter Bettler und Krüppel dich verstecken, und wenn dir dann auch Gott verzeiht, auf Erden sein vermaledeit. Befehlt eure Seele Gott zu Gnaden. Wollt ihr noch Lästerungen auf euch laden? Och, könnte ich dir nur an den dürren Leib, du schändlich kupplerisches Weib! Oh! Da hoffte ich aller meiner Sünden Vergebung, reiche Maß zu finden. Oh, mein Bruder, welche Höllenpein! Ich sage, lass die Tränen sein. Da du dich sprachst, der Ehre los, gabst mir den schwersten Herzensstoß. Ich gehe durch den Todesschlaf zu Gott ein, als Soldat und brav. Anders, Gretchen, war dir's, als du noch voll Unschuld hier zum Altar tratest, aus dem vergriffenen Büchelchen Gebete laltest, halb Kinderspiele, halb Gott im Herzen. Gretchen, wo steht dein Kopf? In deinem Herzen welche Missetat? Betest du für deiner Mutter Seele, die durch dich zur langen, langen Pein hinüberschlief, auf deiner Schwelle, wessen Blut? Und unter deinem Herzen regt sich's nicht, quillend schon, und ängstet dich und sich mit ahnungsvoller Gegenwart? Weh, weh, wär ich der Gedanken los, die mir herüber und hinübergehen, wider mich. Grimm fasst dich, die Posaune tönt, die Gräber beben, dein Herz aus Aschenruhe zu Flammenqualen wieder aufgeschaffen, bebt auf. Wär ich hier weg, wie ist, als ob die Orgel mir den Atem versetzte, Gesang mein Herz im tiefsten löste. Verbirg dich. Sünde und Schande bleibt nicht verborgen. Luft, Licht, weh dir.
ihr Antlitz wenden Verklärte von dir ab. Die Hände dir zu reichen, schauert's den Reinen. Weh. Verlangst du nicht nach einem Besenstiele? Ich wünschte mir den allerderbsten Bock. Auf diesem Weg sind wir noch weit vom Ziele. Solange ich mich noch frisch auf meinen Beinen fühle, genügt mir dieser Knotenstock. Was hilft's, dass man den Weg verkürzt? Im Labyrinth der Täler hinzuschleichen, dann diesen Felsen zu ersteigen, von dem der Quell sich ewig sprudelnd stürzt. Das ist die Lust, die solche Pfade würzt. Der Frühling webt schon in den Birken, selbst die Fichte fühlt ihn schon. Sollte er nicht auch auf unsere Glieder wirken? Fürwahr, ich spüre nichts davon. Mir ist es winterlich im Leibe, ich wünsche Schnee und Frost auf meiner Bahn. Wie traurig steigt die unvollkommene Scheibe des roten Monds mit später Glut heran und leuchtet schlecht, dass man bei jedem Schritte vor einen Baum, vor einen Felsen rennt. Erlaubt, dass ich ein Irrlicht bitte? Da sehe ich eins, das eben lustig brennt. Heda, mein Freund, darf ich dich zu uns fordern? Was willst du so vergebens lodern? Sei doch so gut und leucht uns da hinauf. Aus Ehrfurcht, hoffe ich, soll es mir gelingen, mein leichtes Naturell zu zwingen. Nur zickzack geht gewöhnlich unser Lauf. Ei, ei, er denkt's den Menschen nachzuahmen. Geh ja nur grad ins Teufels Namen. Sonst blas ich ihm sein Flackerleben aus! Ich merke wohl, ihr seid der Herr vom Haus und will mich gern nach euch bequemen. Allein bedenkt, der Berg ist heute zaubertoll. Und wenn ein Irrlicht euch die Wege weisen soll, so müsst ihr es so genau nicht nehmen. In die Traum- und Zaubersphäre sind wir, scheint es, eingegangen. Für uns gut und macht dir Ehre, dass wir vorwärts bald gelangen in den weiten, öden Räumen. Seh die Bäume hinter Bäumen, die sich schnell vorüberrücken und die Klippen, die sich bücken und die langen Felsennasen, wie sie schnarchen, wie sie blasen. Durch die Steine, durch den Rasen eilet Bach und Bächlein nieder. Höre ich Rauschen? Höre ich Lieder? Höre ich holde Liebesklage? Stimmen jener Himmelstage, was wir hoffen, was wir lieben. Und das Echo, wie die Sage alter Zeiten, hallet wieder. Huhu, schuhu, tönt es näher, Kauz und Kiebitz und der Herr, sind sie alle wach geblieben? Sind das Molche durchs Gesträuche, lange Beine, dicke Bäuche und die Wurzeln, wie die Schlangen, winden sich aus Fels und Sande, strecken wunderliche Bande, uns zu schrecken, uns zu fangen. Aus belebten, derben Masern strecken sie Polypenfasern nach dem Wanderer. Und die Mäuse, tausendfärbig, scharenweise, durch das Moos und durch die Heide. Und die Funkenwürmer fliegen mit gedrängten Schwärmezügen zum verwirrenden Geleite. Aber sag mir, ob wir stehen oder ob wir weitergehen, alles scheint zu drehen. Fels und Bäume, die Gesichter schneiden und die irren Lichter, die sich mehren, die sich blähen. Fasse wacker meine Zipfel! Hier ist so ein Mittelgipfel, wo man mit Erstaunen sieht, wie im Berg der Mammon glüht. Wie seltsam glimmert durch die Gründe ein morgenrötlich trüber Schein. Und selbst bis in die tiefsten Schlünde des Abgrunds wittert er hinein. Da steigt ein Dampf, dort ziehen Schwaden. Hier leuchtet Glut aus Dunst und Flor, dann schleicht sie wie ein zarter Faden, dann bricht sie wie ein Quell hervor. Hier schlingt sie eine ganze Strecke mit 100 Adern sich ins Tal. Und hier, in der gedrängten Ecke, vereinzelt sie sich auf einmal.
Da sprühen Funken in der Nähe, wie ausgestreuter goldener Sand. Doch schau, in ihrer ganzen Höhe entzündet sich die Felsenwand. Erleuchtet nicht zu diesem Feste, Herr Mammon, prächtig den Palast. Ein Glück, dass du's gesehen hast. Ich spüre schon die ungestümen Gäste. Wie rast die Windsbraut durch die Luft. Mit welchen Schlägen trifft sie meinen Nacken? Du musst des Felsens alte Rippen packen, sonst stürzt sie dich hinab in dieser Schlünde Gruft. Ein Nebel verdichtet die Nacht. Höre, wie's durch die Wälder kracht. Aufgescheucht fliegen die Eulen. Höre, es splittern die Säulen ewig grüner Paläste. Girren und Brechen der Äste, der Stämme mächtiges Dröhnen der Wurzeln, Knarren und Gähnen. In fürchterlich verworrenem Falle übereinander krachen sie alle. Und durch die übertrümmerten Klüfte zischen und heulen die Lüfte. Hörst du Stimmen? In der Höhe? In der Ferne? In der Nähe? Ja, den ganzen Berg entlang strömt ein wütender Zaubergesang. Die Hitzen zu den Brocken ziehen, die Stoppel ist gelb, die Saat ist grün. Dort sammelt sich der große Haufen, der Burian sitzt oben auf so viel, es über Stein und Stock, es tanzt die Hexe, es schickt den Rock. Die alte Baubo kommt allein, sie reitet auf einem Mutterschwein. So elend in dem Ehren gebührt, Frau Baubo vor und angeführt. Ein tüchtig Schwein und Mutter drauf, da folgt der ganze Hexenhau. Welchen Weg kommst du her? Über den Hildenstein! Dann guck nicht der Eule ins Nest hinein! Die macht ein paar Augen! Fahre zur Hölle, wie reitest du so schnelle? Mich hat sie geschunden! Da! Sieh nur die Wunden! Der Weg ist breit, der Weg ist lang, was ist das für ein toller Drang? Die Gabe sticht, der Besen kratzt, das Winter steckt, die Mutter platzt. Wir schleichen wie die Schnecken im Haus, die Weiber alle sind voraus, denn geht es zu des bösen Haus. Das Weib hat 1000 Schritt voraus. Wir nehmen das nicht so genau, mit 1000 Schritten macht's die Frau, doch wie sie aus sich heilen kann, mit einem Schwunge, macht's der Mann. Kommt mit vom Felsensee! Wir möchten gerne mit in die Höhe, wir waschen uns blank, sind wir ganz und gar, aber auch ewig uns offenbar. Es schweigt der Wind, es flieht der Stern, der trübe Mond verbirgt sich gern. Im Sausen sprüht das Zauberchor, die 1000 Feuerpumpen hervor. Wer ruft da aus der Felsenspalte? Nimm mich mit! Nimm mich mit! Ich steige schon 300 Jahre und kann den Gipfel nicht erreichen. Ich wäre gern bei meinesgleichen. Es trägt der Besen, trägt der Stock, die Gabe trägt, es trägt der Bock, der heute sich nicht heben kann, ist ewig ein verlorener Mann. Tripple nach! So lange Zeit! Wie sind die anderen schon so weit? Ich hab zu Hause keine Ruhe und komme hier doch nicht dazu! Die Salbe gibt den Hexen Mut, ein Locken ist zum Segelgut, ein gutes Schiff ist jeder Trog, der flieget nie, der heute nicht flog. Und wenn wir um den Gipfel ziehen, so streichelt an dem Boden hin und weckt die Heide weit und breit in eure Scham der Hexenheit. Das drängt und stößt, das pusht
und klappert. Das zischt und knirrt und zieht. Klappert, das leuchtet, sprüht, stinkt und brennt. Ein wahres Hexenelement. Nur fest an mir, sonst sind wir gleich getrennt. Wo bist du? Hier. Was? Dort schon hingerissen? Da werde ich ausrecht rauchen müssen. Platz! Hier in Kabul ankommt! Platz! Süßer Hebel! Platz! Hier, Doktor, fasse mich! Und nun, in einem Satz, lass uns aus dem Gedränge weichen. Es ist zu toll, sogar für meinesgleichen. Dort neben leuchtet was mit ganz besonderem Schein. Es zieht mich was nach jenen Sträuchen. Komm, wir schlupfen da hinein. Du Geist des Widerspruchs, nur zu, du magst mich führen, ich denke, doch das war recht klug gemacht. Zum Brocken wandeln wir in der Walpurgisnacht, um uns beliebig nun hier selbst zu isolieren. Da sieh nur, welche bunten Flammen. Es ist ein munterer Club beisammen. Im Kleinen ist man nicht allein. Doch, droben möchte ich lieber sein. Schon sehe ich Glut und Wirbelrauch. Dort strömt die Menge zu den Bösen. Da muss sich manches Rätsel lösen. Doch manches Rätsel knüpft sich auch. Lass du die große Welt nur sausen. Wir wollen hier im Stillen hausen. Es ist doch lange hergebracht, dass in der großen Welt man kleine Welten machten. Da sehe ich junge Hexchen, nackt und bloß. Und Alte, die sich klug verhüllen. Sei freundlich, nur um meinetwillen die Müst. Kleiner Spaß ist groß. Oh, ich höre was von Instrumenten tönen. Ach, verfluchtes Geschnarr, man muss sich dran gewöhnen. Komm mit! Komm mit! Es kann nicht anders sein. Ich trete heran, führe dich herein und ich verbinde dich aufs Neue. Was sagst du, Freund? Das ist kein kleiner Raum. Ja, sieh nur hin. Du siehst das Ende kaum. 100 Feuer brennen in der Reihe. Man tanzt, man schwatzt, man kocht, man trinkt, man liebt. Nun, sage mir, wo es was Besseres gibt. Willst du dich nun, um uns hier einzuführen, als Zauberer oder Teufel produzieren? Zwar bin ich sehr gewohnt, inkognito zu gehen, doch lässt am Galatag man seinen Orden sehen. Ein Knieband zeichnet mich nicht aus, doch ist der Pferdefuß hier ehrenvoll zu Haus. Siehst du die Schnecke da? Sie kommt herangekrochen. Mit ihrem tastenden Sicht hat sie mir schon was abgerochen. Wenn ich auch will, verleugne ich hier mich nicht. Komm. Von Feuer gehen wir zu Feuer. Ich bin der Werber und du bist der Freier. Ihr alten Herren, was macht ihr hier am Ende? Ich lobt euch, wenn ich euch hübsch in der Mitte fände von Saus und Zirk und Jugendbraus. Genug allein ist jeder ja zu Haus. Wer mag auf Nationen trauen? Man habe noch so viel für sie getan, denn bei dem Volk wie bei den Frauen steht immerfort die Jugend oben an. Jetzt ist man von dem Rechten allzu weit. Ich lobe mir die guten Alten, denn freilich, da wir alles galten, da war die rechte goldene Zeit. Wir waren wahrlich auch nicht dumm und taten oft, was wir nicht sollten. Doch jetzt so kehrt sich alles um und eben da wir es fest erhalten wollten. Wer mag wohl überhaupt jetzt eine Schrift von mäßig klugem Inhalt lesen? Und was das liebe junge Volk betrifft, das ist noch nie so naseweiß gewesen. Zum jüngsten Tag fühle ich das Volk gereift, da ich zum letzten Mal den Hexenberg ersteige. Und weil mein Fässchen trübe läuft, so ist die Welt auch auf der Neige. Ihr Herren, geht nicht so vorbei. Lasst die Gelegenheit nicht fahren. Aufmerksam blickt nach meinen Waren. Es steht da hier gar mancherlei. Und doch ist nichts in meinem Laden, dem keiner auf der Erde gleicht, das nicht einmal zum Tüchtigen
richtigen Schaden der Menschen und der Welt gereicht. Kein Dolch ist hier, von dem nicht Blut geflossen, kein Kelch, aus dem sich nicht in ganz gesunden Leib verteerend heißes Gift ergossen, kein Schmuck, der nicht ein liebenswürdiges Weib verführt, kein Schwert, das nicht den Bund gebrochen, nicht etwa hinterrücks den Gegenmann durchstachelt. Frau Muhme, Sie versteht mir schlecht. Die Zeiten, getan, geschehen, geschehen, getan. Verlegt Sie sich auf Neuigkeiten. Nur Neuigkeiten ziehen uns an. Dass ich mich nur nicht selbst vergesse, heißt mir das doch eine Messe. Der ganze Strudel strebt nach oben, du glaubst zu schieben und du wirst geschoben. Wer ist denn das? Betrachte sie genau, Lilith ist das. Wer? Adams erste Frau, nimm dich in Acht vor ihren schönen Haaren, vor diesem Schmuck, mit dem sie einzig prangt. Wenn sie damit den jungen Mann erlangt, so lässt sie ihn so bald nicht widerfahren. Da stehen zwei, die Alte mit der Jungen. Die haben schon was rechts gesprungen. Das hat nun heute keine Ruhe. Es geht zu neuem Tanz. Nun, komm, wir greifen zu. Einst hatte ich einen schönen Traum, da sah ich einen Apfelbaum, zwei schöne Äpfel glänzten dran. Sie reizten mich, ich stieg an. Äpfelchen begehrt ihr sehr und schon vom Paradiese her von Freuden fühl ich mich bewegt, dass auch mein Garten solche trägt. Einst hatte ich einen Wüstentraum, da sah ich einen geschleiften Baum, der hat ein ungeheures Loch. So großes war gefiel mir's doch. Biete meinen besten Trupp, im Retter mit dem Pferdefuß, hat er einen rechten Frock. Nein, wenn er das große Loch nicht schuld hat. Verfluchtes Volk! Was untersteht ihr euch? Hat man euch lange nicht bewiesen? Ein Geist steht nie auf ordentlichen Füßen. Nun tanzt ihr gar, uns anderen Menschen gleich. Was will denn der auf unserem Ball? Hey, der ist eben überall. Was andere tanzen, muss er schätzen. Kann er nicht jeden Schritt beschwätzen, so ist der Schritt so gut als nicht geschehen. Am meisten ärgert ihn, sobald wir vorwärts gehen. Na was? Ihr seid noch immer da? Nein, das ist unerhört. Nun verschwindet doch! Wir haben ja aufgeklärt. Das Teufelspack, es fragt nach keiner Regel. Wir sind so klug und dennoch spukt's in Tegel. Wie lange hab ich nicht am Wahn hinausgekehrt? Und nie wird's rein, das ist doch unerhört! Ich sag's euch Geistern ins Gesicht. Den Geist des Despotismus leid ich. Mein Geist kann ich nicht exerzieren. Heute sehe ich, will mir nichts gelingen. Auf eine Reise nehme ich immer mit. Und hoffe noch vor meinem letzten Schritt die Teufel und die Dichter zu bezwingen. Er wird sich gleich in eine Pfütze setzen. Das ist die Art, wie er sich soulagiert. Und wenn Blutegel sich an seinem Steiß ergötzen, ist er von Geistern und vom Geist kuriert. Was lässest du das schöne Mädchen fahren, das dir zum Tanz so lieblich sang? Ach, mit dem Gesange sprang ein rotes Mäuschen mir aus dem Mund. Das ist was Rechtes. Das nimmt man nicht genau. Genug, die Maus war doch nicht grau. Wer fragt danach in einer Schäferstunde? Mephisto? Dann sah ich, siehst du dort ein blasses, schönes Kind allein und ferne stehen. Sie schiebt sich langsam nur vom Ort. Sie scheint mit geschlossenen Füßen zu gehen. Ich muss bekennen, dass mir deucht, dass sie dem guten Gretchen gleicht.
Lass das nur stehen. Dabei wird's niemand wohl. Es ist ein Zauberbild des Leblos, ein Idol. Ihm zu begegnen ist nicht gut. Vom starren Blick erstarrt des Menschen Blut und er wird fast in Stein verkehrt. Von der Meduse hast du ja gehört. Wahr, es sind die Augen einer Toten, die eine liebende Hand nicht schloss. Das ist die Brust, die Gretchen mir geboten. Das ist der süße Leib, den ich genoss. Das ist die Zauberei, du leicht verführter Tor. Denn jedem kommt sie wie sein Liebchen vor. Welch eine Wonne, welch ein Leiden. Ich kann von diesem Blick nicht scheiden. Wie sonderbar muss diesen schönen Hals ein einzig rotes Schnürchen schmücken, nicht breiter als ein Messerrücken. Ganz recht, ich sehe es ebenfalls. Sie kann das Haupt auch unterm Arme tragen. Denn Perseus hat's ihr abgeschlagen. Nur immer diese Lust zum Wahn. Komm doch das Hügelchen heran. Hier ist so lustig, wie Prater. Und hat man mir's nicht angetan, so sehe ich wahrlich ein Theater. Was gibt's denn da? Gleich fängt man wieder an. Ein neues Stück. Das letzte Stück von 7. So viel zu geben ist all hier der Brauch. Ein Dilettant hat es geschrieben und Dilettanten spielen's auch. Verzeiht ihr Herren, wenn ich verschwinde. Mich dilettiert, den Vorhang aufzuziehen. Wenn ich euch auf dem Blocksberg finde, das finde ich gut, denn da gehört ihr hin. Heute ruhen wir einmal. Miedings wackere Söhne, alter Berg und feuchtes Tal, das ist die ganze Szene. Dass die Hochzeit golden sei, sollen 50 Jahre sein vorüber. Aber ist der Streit vorbei, das Golden ist mir lieber. Seid ihr Geister, wo ich bin, so zeigt's in diesen Stunden. König und die Königin sind aufs Neu verbunden. Da kommt der Puck und dreht sich quer und schleift den Fuß im Reihen. 100 kommen hinterher, sich auch mit ihm zu freuen. Ariel bewegt den Sang in himmlisch reinen Tönen. Viele Fratzen lockt sein Klang. Doch lockt er auch die Schönen. Gatten, die sich vertragen wollen, lernen's von uns beiden. Wenn sich zwei lieben sollen, braucht man sie nur zu scheiden. Schmollt der Mann und grillt die Frau, so fasst sie nur behende, führt mir nach dem Mittag sie und ihn an Nordens Ende. Orchester tutti fortissimo! Fliegenschnauz und Mückennas mit ihren Anverwandten, Frosch im Laub und Grill im Gras, das sind die Musikanten. So! Seht, da kommt der Dudelsack, es ist die Seifenblase. Hört den Schnecke, Schnicke, Schnack durch seine stumpfe Nase. Schnecke, Schnack, Schnecke, Schnack, Schnecke, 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 Schnack. Spinnenfuß und Krötenbauch und Flügelchen im Lichtchen. Zwar ein Tierchen gibt es nicht, doch gibt es ein Gedichtchen. Kleiner Schritt und hoher Sprung durch Honigtaudüfte. Zwar du trippelst mir genug, doch geht's nicht in die Lüfte. Ist das nicht Maskeradenspott? Soll ich den Augentraum? Oh, woran den schönen Gott auch heute hier zu schauen? Oi, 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 oi.
Teufel? So wie die Götter Griechenlands, so ist doch ihr ein Teufel! Was ich ergreife, das ist heut für wahr nur skizzenweise. Doch ich bereite mich bei Zeit zur italienischen Reise. Italia, Italia! Ach, mein Unglück führt mich her. Wie wird nicht hier geludert? Und von den ganzen Hexen her sind 2 nur gepudert. Der Puder ist so wie der Rock für alte und graue Weibchen. Drum sitz ich nackt auf meinem Bock und zeig ein derbes Leibchen. Wir haben zu viel Lebensart, um hier mit euch zu maulen. Doch hoffe ich, sollt ihr jung und zart, so wie ihr seid, verfaulen. Fliegenschnauz und Mückennas, umschwärmt mir nicht die Nackte. Notwendig. Aus dem Laub und Grillengras, so bleibt doch auch im Takte. 1, 2, 3, 4. Gesellschaft, wie man wünschen kann, wahrhaftig lauter Bräute und Junggesellen, Mann für Mann, die hoffnungsvollsten Leute. Und tut sich nicht der Boden auf, sie alle zu verschlingen, so will ich mit der Hände blau gleich in die Hölle springen. Als Insekten sind wir da mit kleinen, scharfen Scheren. Satan, unser Herrn Papa, nach Würden zu verehren. Seht, wir sind geneigter Schar naiv zusammen scherzen. Am Ende sagen sie doch gar, sie hätten gute Herzen. Ich mag in diesem Hexenheer mich gar zu gern verlieren. Denn freilich diese wüsste ich eher, als Musen anzuführen. Blocksberg! Blocksberg! Mit rechten Leuten wird man was kommen. Passe meinen Zipfel. Der Blocksberg wie der deutsche Parnass hat gar einen breiten Gipfel. Sagt, wie heißt der steife Mann? Er geht mit stolzen Schritten. Er schnuppert, was er schnuppern kann. Er spürt nach Jesuiten. In dem Klaren mag ich gern und auch im Trüben fischen. Darum seht ihr den frommen Herrn sich auch mit Teufeln mischen. Ja, für die Frommen, glaubet mir, ist alles ein Vehikel. Sie bilden auf dem Blocksberg hier gar manches Konventikel. Da kommt ja wohl ein neues Chor. Ich höre ferne Trommeln. Nur ungestört sind im Rohr die unisonen Dommeln. Wie jeder doch die Beine lupft, sich wie er kann herauszieht. Der Krumme springt, der Plumpe hupft und fragt nicht, wie es aussieht. Das hasst sich schwer, das Lumpenpack, und gäb sich gern das Restchen. Es einzieht der Dideldudel sagt, wie Orpheus leiert die Bestien. Ich lasse mich nicht irre schreien, nicht durch Kritik, doch Zweifel. Der Teufel muss doch etwas sein, begebt es uns auf Teufel. Die Fantasie in meinem Sinn ist diesmal gar zu herrisch. Für weil ich das alles bin, so bin ich heute närrisch. Das Wesen ist mir echt zur Qual und muss mich bass verdrießen. Ich stehe hier das erste Mal nicht fest auf meinen Füßen. 5 mal 7 ist 35. Mit viel Vergnügen bin ich da und freue mich mit diesen. Denn von den Teufeln kann ich ja auf gute Geister schließen.
Sie gehen den Flämmchen auf der Spur und glauben sich nahe dem Schatze. Auf Teufel reimt der Zweifel nur. Da bin ich rechter Platze. Frosch im Laub! Und Grillen-Gras! Verfluchte Dilettanten! Fliegenschnolz und Mückennas! Ihr seid doch Musikanten! Sanssouci, so heißt das Heer von lustigen Geschöpfen. Auf den Füßen geht's nicht mehr, drum gehen wir auf den Köpfen. Sonst haben wir manchen bisschen erschranzt, nun aber Gott befohlen. Unsere Schuhe sind durchgetanzt, wir laufen auf Nacktsohlen. Von dem Sumpfe kommen wir, woraus wir erst entstanden. Doch sind wir gleich im Reihen hier, die glänzenden Galanten. Aus der Höhe schoss ich her, im Stern- und Feuerscheine. Liege nun im Grase quer, wer hilft mir auf die Beine? Platz und rings herauf. So gehen die Gräschen nieder. Geister kommen, Geister auch. Sie haben plumpe Glieder. Tretet nicht so mastig auf wie Elefantenkälber. Und der Plumpst an diesem Tag sei der Derbe selber. Gab die lebende Natur, gab der Geist euch Flügel. Folget meiner leichten Spur auf zum Rosenhügel. Orchester pianissimo! Wolkenzug und Nebelflor erhellen sich von oben. Luft im Laub und Wind im Rohr und alles ist zerstoben. Im Elend, verzweifelt, erbärmlich auf der Erde lange umhergeirrt und nun gefangen als Missetäterin im Kerker, zu entsetzlichen Qualen eingesperrt. Das holde, unselige Geschöpf bis dahin. Verräterischer, nichtswürdiger Geist, und das hast du mir verheimlicht. Steh nur, steh! Wälze die teuflischen Augen im Kopf herum, steh! Und trotze mir durch deine nichtswürdige Gegenwart. Gefangen im Elend, bösen Geistern übergeben und der richtenden, gefühllosen Menschheit. Und mich wiegst du indes in abgeschmackten Zerstreuungen, verbirgst mir ihren wachsenden Jammer und lässt sie hilflos verderben. Sie ist die Erste nicht. Hund, abscheuliches Untier. Wandle ihn, du unendlicher Geist, wandle den Wurm wieder in seine Hundsgestalt, wie er sich oft nächtlicherweise gefiel, vor mir herzutrotten, dem harmlosen Wanderer vor die Füße zu kollern und sich dem
hinstürzen, auf die Schulter zu werfen. Wandle ihn wieder in seine Lieblingsbildung, dass er vor mir auf dem Bauch im Sand krieche. Dass ich ihn mit Füßen trete, den Nichtswürdigen. Die erste nicht. Oh Jammer, von keiner Menschenseele zu fassen, dass mehr als ein Geschöpf in die Tiefe dieses Elendes versank, das nicht das Erste genug tat für die Schuld aller übrigen in seiner Todesnot, vor den Augen des ewig Verzeihenden. Mir wühlt es Mark und Leben durch, das Elend dieser Einzigen. Du grinst gelassen über das Schicksal von Tausenden hin. Nun sind wir schon wieder an der Grenze unseres Witzes. Da, wo euch Menschen der Sinn überschnappt. Warum machst du Gemeinschaft mit uns, wenn du sie nicht durchführen kannst? Du willst fliegen und bist vom Schwindel nicht sicher? Drangen wir uns dir auf oder du dich uns? Leg schon mir deine gefräßigen Zähne nicht so entgegen, mir ekelt's. Großer, herrlicher Geist, der du mir zu erscheinen würdigtest, der du mein Herz kennst und meine Seele, warum an den Schandgesellen mich schmieden, der sich am Schaden weidet und am Verderben sich letzt. Endigst du? Rette sie oder weh dir. Den grässlichsten Fluch über dich auf Jahrtausende. Ich kann die Bande des Rächers nicht lösen, seine Riegel nicht öffnen. Rette sie! Wer war es, der sie ins Verderben stürzte? Ich oder du? Greifst du nach dem Donner? Wohl, dass er euch elenden Sterblichen nicht gegeben wurde. Den unschuldigen Gegner zu zerschmettern, das ist so Tyrannenart, sich in Verlegenheiten Luft zu machen. Bring mich hin, sie soll frei sein. Und die Gefahr, der du dich aussetzt? Noch liegt auf der Stadt Blutschuld von deiner Hand. Über des erschlagenen Städte schweben rächende Geister und lauern auf den wiederkehrenden Mörder. Noch das von dir? Mord und Tod über dich, Ungeheuer. Bringe mich hin, sag ich, und befrei sie! Ich führe euch. Und was ich tun kann, höre, hab ich alle Macht im Himmel und auf Erden. Des Wächters Sinne will ich umnebeln, bemächtige du dich der Schlüssel und führe sie heraus mit Menschenhand. Ich wache, die Zauberpferde sind bereit, ich entführe euch, das vermag ich. Auf und davon. Was weben die dort um den Rabenstein? Weiß nicht, was sie kochen und schaffen. Schweben auf, schweben ab, neigen sich, beugen sich. Eine Hexenzunft. Sie streuen und weihen. Vorbei. Vorbei. Mich fasst ein längst entwohnter Schauer. Der Menschheit ganzer Jammer fasst mich an. Hier wohnt sie hinter dieser feuchten Mauer und ihr Verbrechen war ein guter Wahn. Du zauderst, zu ihr zu gehen, du fürchtest, sie wiederzusehen. Fort, dein Zagen zögert den Tod heran. Meine Mutter, die Hur,
die mich umgebracht hat. Mein Vater, der Schelm, der mich gegessen hat. Mein Schwesterlein klein hub auf die Bein an einem kühlen Ort. Da war ich ein schönes Waldvögelein, fliege fort, fliege fort. Sie ahnt nicht, dass der Geliebte lauscht, die Ketten klirren hört, das Stroh, das rauscht. Wehe, Sie kommen! Bitretor! Still, still! Ich komme, dich zu befreien. Bist du ein Mensch, so fühle meine Not! Du wirst die Wächter aus dem Schlafe schreiben. Wer hat dir, Henker, diese Macht über mich gegeben? Du holst mich schon um Mitternacht. Erbarme dich und lass mich leben. Ist morgen früh nicht zeitig genug? Bin ich doch noch so jung und soll schon sterben. Schön war ich auch, und das war mein Verderben. Nah war der Freund, nun ist er weit. Zerrissen liegt der Kranz, die Blumen zerstreut. Fasse mich nicht so gewaltsam an! Schone mich! Was habe ich dir getan? Oh, lass mich nicht vergebens flehen. Habe ich dich doch mein Tage nicht gesehen. Werd ich den Jammer überstehen? Ich bin nun ganz in deiner Macht. Lass mich nur erst das Kind noch tränken. Ich herzte es diese ganze Nacht. Sie nahmen mir's, um mich zu kränken und sagen nun, ich hätte es umgebracht. Und niemals werde ich wieder froh. Sie singen Lieder auf mich. Es ist bös von den Leuten. Ein altes Märchen endet so. Wer heißt sie's deuten? Ein Liebender liegt dir zu Füßen, die Jammerknechtschaft aufzuschließen. Oh, lass uns knien, die Heiligen anzurufen. Sie, unter diesen Stufen, unter der Schwelle siedet die Hölle. Ah, der Böse! Mit furchtbarem Grimme macht ein Getöse! Gretchen! Gretchen! Das war des Freundes Stimme. Wo ist er? Ich hab ihn rufen hören. Ich bin frei, mir soll niemand wehren. An seinen Hals will ich fliegen, an seinem Busen liegen. Er rief, Gretchen! Er stand auf der Schwelle, mitten durchs Heulen und Klappen der Hölle, durch den grimmigen, teuflischen Hohn, erkannte ich den süßen, den liebenden Ton. Ich bin's. Du bist es? Oh, sag es noch einmal. Er ist es? Er ist. Wohin ist alle Qual? Wohin die Angst des Kerkers, der Ketten? Du bist es. Kommst mich zu retten? Ich bin gerettet. Nun ist die Straße wieder da, auf der ich dich zum ersten Male sah. Und der heitere Garten, wo ich und Marthe deiner warten. Komm mit, komm mit. Oh, Weile ich doch so gerne, wo du weilst. Eile, wenn du nicht eilest, werden wir es teuer büßen müssen. Wie, du kannst nicht mehr küssen? Mein Freund, so kurz von mir entfernt und hast das Küssen verlernt. Warum wird mir in deinem Hals so bang? Wenn sonst von deinen Worten, deinen Blicken ein ganzer Himmel mich überdrang und du mich küsstest. Das wolltest du mich ersticken. Küsse mich. Sonst küsse ich dich. Oh, wie deine Lippen sind kalt, sind stumm. Wo ist dein Lieben geblieben? Komm, wer brachte mich? Folge mir, Liebchen, fasse mutig
Herze dich mit tausendfacher Glut, nur folge mir, ich bitte dich nur dies. Und bist du's denn? Und bist du's auch gewiss? Ich bin's, komm mit. Du machst die Fesseln los, nimmst wieder mich in deinen Schoß. Wie kommt es, dass du dich von mir nicht scheust? Und weißt du denn, mein Freund, wen du befreist? Komm, komm, schon weicht die tiefe Nacht. Meine Mutter habe ich umgebracht. Und mein Kind habe ich ertränkt. War es nicht dir und mir geschenkt, dir auch? Du bist es. Ich glaube es kaum. Gib deine Hand. Es ist kein Traum. Deine liebe Hand. Ach, aber sie ist feucht. Wische sie ab. Wie mich deucht, ist Blut dran. Ach Gott, was hast du getan? Steck den Degen ein, ich bitte dich drum! Lass das Vergangene vergangen sein, du bringst mich um! Nein. Du musst übrig bleiben. Ich will dir die Gräber beschreiben, für die musst du sorgen, gleich morgen. Der Mutter den besten Platz geben. Meinen Bruder sogleich daneben und mich ein wenig beiseit, nur nicht gar zu weit. Und das Kleine mir an die rechte Brust. Niemand wird sonst bei mir liegen. Mich an deine Seite zu schmiegen, das war ein süßes, ein holdes Glück, aber es will mir nicht mehr gelingen. Wie ist es, als müsste ich mich zu dir zwingen, als stießest du mich von dir zurück. Und doch bist du's. Du blickst so gut, so fromm. Fühlst du, dass ich es bin? So komm. Da hinaus. Ins Freie. Ist das Grab draus, lauert der Tod, so komm. Von hier ins ewige Ruhebett und weiter keinen Schritt. Du gehst nun fort, o Heinrich. Könnt ich mit? Du kannst, so wolle, nur die Tür steht offen. Ich darf nicht fort. Für mich ist nichts zu hoffen. Was hilft es? Fliehen. Sie lauern doch mir auf. Es ist so elend, betteln zu müssen und noch dazu mit bösem Gewissen. Es ist so elend, in der Fremde schweifen und sie werden mich doch ergreifen. Ich bleibe bei dir. Geschwind, geschwind, rette dein armes Kind fort. Immer den Weg am Bach hinauf, über den Steg in den Wald hinein, links, wo die Planke steht, im Teich. Fass es nur gleich, es will sich heben, es zappelt noch. Rette, rette. Besinne dich doch. Nur einen Schritt, so bist du frei. Wo wären wir nur den Berg vorbei? Da sitzt meine Mutter auf einem Stein, es fasst mich kalt beim Schopfe. Da sitzt meine Mutter auf einem Stein und wackelt mit dem Kopfe. Sie winkt nicht, sie nickt nicht. Der Kopf ist ihr schwer, sie schlief so lange, sie wacht nicht mehr, sie schlief, damit wir uns freuten. Das waren glückliche Zeiten. Hilft hier kein Flehen, hilft kein Sagen, so wage ich dich hinwegzutragen. Lass mich! Nein! Ich leide keine Gewalt! Fass mich nicht so mörderisch an! Sonst habe ich dir ja alles zu lieb getan. Tag graut, Liebchen, Liebchen. Tag hier. Es wird Tag. Der letzte Tag dringt herein. Mein Hochzeitstag sollte es sein. Sag niemand, dass du schon bei Gretchen warst. Wehe meinem Kranze. Es ist eben geschehen. Wir werden uns wiedersehen, aber nicht beim Tanze. Die Menge drängt sich. Man hört sie nicht. Der Platz, die Gassen können sie nicht fassen. Die Glocke ruft, das Stäbchen bricht, wie sie mich binden und packen,
Zum Blutstuhl bin ich schon entrückt, schon zuckt nach jedem Nacken die Schärfe, die nach meinem zuckt. Stumm liegt die Welt wie das Grab. Oh, wäre ich nie geboren. Auf! Und ihr seid verloren! Unnützes Tagen, Zaudern und Plaudern. Meine Pferde schaudern, der Morgen dämmert auf. Was steigt aus dem Boden herauf? Der, schick ihn fort! Was will der an dem heiligen Ort? Er will mich! Du sollst leben! Gericht Gottes, dir habe ich mich übergeben. Komm, komm, ich lasse dich mit dir im Stehen. Dein bin ich! Vater, rette mich! Ihr Engel, ihr heiligen Scharen, lagert euch umher, mich zu bewahren. Heinrich, mir graut's vor dir.